Oh. Zurück zum Erich. Top 10 Erich. Top 10 Erich ist zurück. Und jeder weiß, was das heißt. Keine Ausnahme. Drum Frage im Chat grad zum Anfang, damit wir das geregelt haben. Was heißt es beim Top 10 Erich? Ich warte, bis es im Chat kommt. Bis es im Chat kommt. So lang verharrt der Top 10 Erich da. Ah. Jawohl, der Kamikaze hat's erfasst. Der Kamikaze hat's erfasst. Denn es heisst nur eins. Und der Nicola hat's auch erfasst. Ah, schau da, jetzt kommen's. Echo, Banks Gott. Denn es heisst nur eins bei Erich. Nur eins. Top 10! Und nichts anderes. Ah. Drum, schauen wir jetzt grad schnell, wer schon online ist, damit wir die Leute grad eingeladen haben. Für alle, die es nicht wissen, wir spielen die neue Map auf dem Testserver. Dank meiner Top 10 Community, wo mich genug für informiert hat, hat das super geklappt. So muss es sein und nicht anders. So muss es sein und nicht anders. Und ihr wisst, irgend so ein Löli hat mir probiert dissen mit einem Video und so weiter. Ich sage euch, am Montag macht's es so. Bah! Und zwar nicht anders. Ihr wisst, wie so Sachen der Erich handelt. Ganz einfach. Ganz einfach. So, jetzt macht der Top 10 Erich mal Platz. Platz. Eine Party. Und dann werden die Jungs mal eingeladen. Da, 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 da. Ah. Echo. Danke, Mann. Danke, Mann. Schweizer Twitch-Community ist für nichts. Ah, okay. Das sagt viel. So, jetzt machen wir aber eine Party. Nicht lang rumschnorren. Gottverdammt. Die Hälfte weiß nicht mal, was Twitch ist. True. True. Swiss Home Grows. True Story. True Story. So, jetzt schauen wir mal, wenn wir da die, die reserviert haben, laden wir grad mal schnell ein. Jetzt muss ich schauen, ob der online ist. Dann schauen wir grad mal schnell, ob der online ist. Schauen wir grad mal schnell. Nope. Okay. Dann machen wir es anders. Ich bin immer noch am Leute einladen. So, machen wir dann Nummer 1. Machen wir das so, ha? Invite to Party, sehr gut. Dann machen wir da noch Invite to Party. So, und dann Top 10, Erich. So muss es sein. So muss es sein und keine andere Begrüßung. Keine andere. Top fucking 10. Ganz klar. Immer. Top fucking 10. Ich kann's nicht genug sagen. Ich kann's nicht genug sagen. Top 10, Mann! Nur so. Martin, da, Top 10. Nur so, wer hat noch geschrieben? Jawohl. Möchte gern Sido. Ah. So, Jungs sind ready. Ja. Warte, jetzt hat genau einer vorne geschrieben, den laden wir gleich auch noch schnell ein. Wo haben wir den? Wo haben wir den? Da. Laden wir gleich auch noch ein. Invite, invite Party. So. Dann sollten wir langsam voll sein. Wo ist jetzt meine Party da? So, herrlich. Pearl Drummer, easy! Easy! Was heisst Grizzly? Was Sally. heisst beim Erich? Top 10. Top 10, Mann! Jawohl! Nur so. Oh, ich komme, glaub, grad noch eine Eilmeldung vom Reporter rüber. Danke für die Eilmeldung, super Infos, danke vielmals, Lia. Ah. Top 10, Top 10, Lia, nur so. Jawohl, ich höre dich, bist zwar hure abgehackt, aber man hört dich. Nicola, Top 10 ist shabby, aber. Jawohl. Also nur Top 10, Top 10, jawohl, heute Abend, garantiert, garantiert, was der Reporter Erich sagt so nochmal. Jawohl, garantiert Top 10 heute Abend. Heute Abend garantiert Top 10. Und nichts anderes. Danke, Reporter Erich, das sind News, die wir wissen müssen. Das ist das Ding, das wir wissen müssen. Also, hat von euch jeder schon das Ding runtergeladen? Ja, klar. Okay, sehr gut. Dann lade ich euch alle gleich ein. Selber, oder was? Was runtergeladen? Testserver. Er hat, glaub ich, nicht abgeladen. Okay, wie weiss jemand noch einen, der einen runtergeladen hat? Glaub Mischu. Der Mischu, okay. Mischu, Hayes. Hayes, aber Okay, Hayes ich lade ihn ist grad nicht mal schnell ein. Der Hase. Mischu, der Mischu, Moment. Was läuft, Bro? Was läuft, Bro? Laden wir grad ein. Ja, So. nicht viel, nicht viel. Dann schiebe ich es wieder in dem Fall. Ja, easy, sorry, gell? Ah, Sorry, gell? Ja, voll easy. Mach's gut. Schöne. Ja, Top 10, Mann! Nur Top 10, nur Top fucking 10! Ich kann es genug sagen. Top 10 Backhands werden verteilt. Und nur so. Und nicht anders. Alex, Servus. Servus. Jungs, ich bin grad zurück. Ich komm grad wieder, gell? Muss schnell was regeln. Oh. Thank you. Was wird da wieder gelabert? Himmel, Sterne. Kaum ist man mal eine Sekunde weg, wenn man Familienzeug handeln muss, wird da schon wieder schlecht über einen geredet. Eieieiei. Eieieiei, Jungs. Da schmeiß ich jeder aus der Party. Jeder. Also Jungs, jetzt, Erich ist da, Erich ist parat. Erich, sein Pfeifli steht schon und ist nach links gerichtet. Runde PUBG. So, gut. So, also, Invite Party to Game, Jungs. Aha, warte mal. Ja. Ah. Irgendwie spinnt da alles. Oh, Kann das sein, dass, du siehst schon sexy aus. kann das sein, dass der Testserver alles ein bisschen kaputt ist? Es läuft sehr flüssig, muss ich sagen. Er bleibt immer in einer Wand stecken. Eben, in einem Wand. Also, rein. sind alle drin, weil ich sehe da nur zwei Leute. Ich bin drin. Ich Ich sehe alle vier. Okay, Ich gut. sehe alle. Okay, gut. sehe Also, alle let's vier. go. Ja, jetzt sehe ich alle vier. Wieso ist der Echo eine Frau, Mann? Let's go, boys. Ja, weiß auch nicht. Ich weiß nicht, warum ich mir das gerade So wie gibt, Frau Reiter, aber da ich will gebe ich mir's auch nicht richtig. Ich Das ist natürlich Migros, ich bin's der Bahn. Ah, Fail Guitar Player. I know, I know. Also Jungs. Oh, ich kriege da wieder richtige News vom Reporter. Top 10 Erich ist online. Der Top 10 Erich ist online. Und was heißt beim Top 10 Erich? Erich for President gleich #FreeMigrosIC for everyone. Das sind die News von der Straße in Zürich, wo sich nicht bewegen aus irgendeinem Grund. Das sind die Straßen. Das sind Nachrichten von Zürich. Ja. Jetzt? Jetzt gibt der Top 10 Erich zurück ins Studio. Ja, Start druckt. Ah, nein, ist mein Fehler gewesen, ist mein Fehler gewesen, mein Fehler gewesen. Ich nehm's auf mich, ich nehm's auf mich, ich nehm's auf mich. Eieiei. Der Nicola, da kann ja was So werden. ehrlich, ey. Nicola, So jetzt wird Das ist immer noch kein gutes Zeichen. Top 10 gibt's Die jetzt. anderen zwei haben kein Häkchen mehr. Mischu. Mischu, Ja, ich geht's auch nicht mehr. jetzt muss ich wieder. Also jetzt, jawohl, jetzt. Ja, super! Warte. Ich weiß nicht, warum es das gibt, aber ich gebe mir es gerade richtig Gerade her. bei Pecado muss man gehen, Jungs. Gibt Fair Guitar Player, gibt es einfach nicht zu hart. Gibt es einfach nicht zu hart. Ricardo. PUBG. Pecado, Pecado, Pecado. Ich muss glaub nochmal, Mili Base. Martin, ah, ciao. Hast du gemeint, Ich komme gerade nochmal eine wichtige Meldung über, glaube ich zumindest, Das ist glaube ich zumindest. Mexikanisch. Du bist Italiener, oder? Echo. Ich schon. Aber Pecado. Spanisch. Danke vielmals für die News. Das sind News für die Straße. Ich sag's nochmal. Das sind Top 10 News. Top 10 recherchiert. Nur das vom Reporter Erich. Was sagt der Reporter Erich dazu? Mit Sprite, Sprite. Jawohl! So, Jungs, ich hoffe, ihr seid doch ein bisschen aufgewärmt, oder? Ja, voll, ich bin am Boxen. Ja. Alter. Swiss Homegrowers, ah, danke für den Host. Das gibt ein Top 10 Backhand. Breitenbach ist jetzt Olympia. Bah! Nur so. Ballschuhe im Training. Das schon, das schon. Das ist so. Jungs, was ist da, Milli Base? Ich, da. Entweder gehen wir Pecado oder entweder da. Da Hacienda del Padrón. Pecado, dann gehen wir Pecado. Pecado. Gehen wir Pecado, gehen wir Pecado. Gehen wir in auf Casino rein. Ricardo. Casino auf den grünen Jesus, Punkt. der hure Scheiß. Nicola, du siehst nur Backhands heute Abend. Nur Backhands. Ich glaube, der Echo hat die ganze Zeit geredet, dass er die Map schon kennt. Ja. Sicher. 3, Ja, 2, sicher. 1. Easy! Also Jungs, konzentriert euch, gell? Das muss ein Top 10 Game sein. Ein Top 10! So was erwarte ich heute Abend. Und nichts anderes. Was ist eigentlich das Casino? Ja, definitiv Top 10 nicht. Der Loch. Ja, welches Loch? Es Ah, hat dort, ein Loch ja. auf dem Dach. Da gehe ich gleich her. Ist das ein guter Spot? Nein. Oder in der Grossiane. Zu Anfangszeit, alles Bleib- So, ich jump grad da Bei runter. mir kommen ist. Oh, Wow, da wackelt schon alles, da wackelt schon alles irgendwie. Aber Und es ist noch nichts aufbauen. Ja, ich weiß, bei mir auch. Oh weh, ich will einfach nicht hängen bleiben. Ah, jetzt. Sehr gut. So, jetzt brauchen wir noch gar nicht an. Wo sind da? Nimm den AK, Mann, da Chief Shannon. Baustelle, Baustelle. So. Thomas, der Bias back. Das gibt Top 10 Backhand. Das gibt eine Top 10 Backhand. Do you know, baby? Bah! Für jeden, der es noch nicht weiß, wir spielen die neue Map auf der Xbox. Heißt, wahrscheinlich wird man nur hängen bleiben und Bugs erleben. So wie ich das Game kenne. kenne. Oh, aber ich gehe wieder in die roten Häuser. Ja, ich hab auch noch eine Uzi mitbekommen. So, was haben wir da? Nichts. Also ich habe nichts. Ich bin im linken. Kreis sind wir Also- auch. Aber ich muss sagen, die Map ist kleiner als die alte. Nein, ist grösser, ist grösser. Klammer ist Sicher grösser. nicht. Einfach weniger Wasser. Wer will AKM? Konzentriert euch einfach. Ist da eine Scheibe da durch? Ja, ich. Uh, Ja, nimm sie. So. Gerade bei mir. Oder Sind wir da? UMPA gibt's da bei mir. Haben wir eigentlich Kundschaft? Haben wir das gecheckt? Also ich habe niemanden gesehen. Gut. Ich habe niemanden gesehen. Sind sicher bei der Grossiale dort vor. 100 Pro. Even, schön bist du back. Hat ich schon fast vermisst. Ich hatte dich schon fast vermisst. Even. So. Wo sind die geilen Guns? Wo sind die geilen Guns? Kamikaze, nicht nur erste Runde. Ja. Jede ja, Runde. Sind die. Top 10! Ja, das sind Sus nichts. Gar auch. Sus nichts. Also ich habe schon einen gefunden. Ja, ich habe sie auch. Also ein Ja, Vier. sehr. Ah, Ich habe noch Dings. Beste Stufe 2 bei mir oben. Und für euch noch als Info, am Montag. Bei mir ist jemand. Am Montag wird ich liege abgerechnet. in meiner Haus. Am Montag wird Top 10 Backhand-mäßig abgerechnet. Ich hoff's. How yeah, how. Aber oh, da ist einer. Ja, Oh, ich kann nicht oh. mit dem Kind, aber weiß nicht wo. Ich bin nicht in meiner Haus. 115. Im Haus rein. Ich bin im roten Haus in meiner. Ja, beim roten Haus hinten dran. Also neben uns in dem Fall, Ja, seid ihr in meiner Haus schon gewesen, im roten? Ich komme jetzt über Hä? die Haus rüber. Wo ist er? Ich sehe ihn. Wo? Ich komme zu uns auf der Straße. Ich laufe zum roten Haus rüber. Seid im Musst du roten mir Haus Zählen rüber. sagen? Zählen, musst du sagen, sonst. Auf 8. Ah, ich habe ihn gesehen. Auf 8, ganz genau vor dem Echo. Ich laufe auf ihn zu. Er ist da durch. Ich sehe ihn in meinem Haus auf 10. Auf 10, hä? Oh, Auf 10, wo ist 10? Da in oben. Haus im obersten Stock. Im obersten Stock, gut. Der muss da rein sein. Ja. Genau der, wo jetzt sogar bist, Echo. Ja. Also dort in dem... Dort in Was? Oh. Von wo schießt er? Von wo schießt der Mann? Gesehen Ah, ich nicht. seh ihn. Da unten. Wo? Ah, ganz da oben, das ist auf dem Down, Dach. Down, er ist down, er ist Ah, down. perfekt. Easy. Andere Kollege. Ich sehe, er ist bei mir. Ich brauche Hilfe. Ich komme runter. Wenn ich wüsste, wie ich runterkomme, da. Da unten bei mir, da unten. Da. Ja, komm. Down, down. Ah! Der Echo macht wieder alles. Der Echo reißt wieder alles. Beide sind gestorben, Oh, aber es hat der ist mit zwei Leute. Aufpassen, Ach, Easy. Scheisse. aufpassen, gell? Jetzt bist du verschrocken, hä? Ja, wieder Noch zwei mal. Leute, Warte, So, ich hab ja, noch bin noch bei meiner Schwörli Schnatterrunde. Was hast du alles? Ah, Alter, geniess fünf, es, sechs geniess es. wieder. Nein, ja. Simon, Nein, aber... Sag dir eins. Top 10 Dude. Top 10 Dude. Fünfer. Remo, in dieser Map gibt es keine Millibase. So, Oder sag mal, was kannst Millibase ist. Sag mal, was Millibase ist, dann machen wir das. Top 10 Miramar. Oh, Ah, die ah. hören Miramar, wir sind auch gerade der bin Größe von wieder Vision runter, ja. Gaming. Vision Gaming, Mhm. auf das gibt's Top 10 Backhand. Da können wir rauspumpen. Bah! Genau. Nur so. So wie gestern. Und damit ihr es genau wissen, erzählt euch der Reporter Erich nochmal, wie es genau geht. Jawohl, Top 10 Backhands. Der Erich verteilt Top 10 Backhands und das geht genau so. Level 1. Backhand richten, Zunge rausstrecken und ablecken Ein Karabiner da unten, Bibi. und ausholen. Karabiner. Bah! Also, Nur so, wir gehen zurück ins Studio zum Top 10 Erich. Nur so. Ich brauche Nur so und nicht anders. Aber es ist 762. Das ist, haben wir schon gedacht, dass du weißt. Ja, voll. Jenny, Willst du mitnehmen, wenn du nicht brauchst? Welcome back. Ah, Welcome das sind back. dritte Karabiner. Ja, ich bring's dir. Sind nur Begrüße alle, aber der Top 10 Erich muss sich jetzt aufs Spiel konzentrieren, weil es geht um Top 10, ihr wisst. Es geht um Top 10! Und nichts anderes. Huren gut. Huren, Huren, Huren. Also Jungs, ich sage ja, ist Taktik. Ey, es gibt noch zwei Leute, gell? Die sind vier gewesen, ja. Hat jemand das Visier? Ja, Nur wohl. einen nicht. Wäre cool für auf Ich- SKS. Da, für dich habe ich gefunden, Erich, da. Wo? Ey Mann, da. Ah, geil. Danke dir vielmals. Danke dir. Wo sind die Ich fünf hab montiert. Munitionen? Da hier bei mir, es Huren viel. Brauchst du einen Karre, Erich? Gerade da ist einer, gell? Aber hast du Bei dir? Brauchen sie selber, ja, kannst du Oh, perfekt. Die nehme ich doch. Die nehme ich doch. Danke dir. So. Und jetzt sollte ich da nur noch ein besseres Visier haben. Endir. Ich brauche einen. Wenn ich- Holy shit, habe ich vorhin Spaghetti gegessen. Das kommt mir fast rauf. Hergezack. Spaghetti. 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 Has someone touched my spaghetti? Sugo oder ohne? Mit Tomatensauce oder ohne? Tomatensauce. Oder wie Tomatensauce. wie hast du gegessen? Immer Tomatensauce. Al Wie hast du pesto. gegessen? Immer Tomatensauce. Bolognese, Pesto oder mit was? Classico Tomatensauce. Aha, okay, fein. Fein. Classico Tomatensauce. Cinque Classico P, cinque P. Kinder bei Liebe. Auf jeden Fall. Auf jeden Fall. Every man loves a woman. So woman. Ich würd sagen, Ich habe Huren noch nicht. wenn wir, Ja, ich habe im Fall auch noch nichts. Ich habe auch noch nichts. Das jetzt da nichts. Das ist nichts. Jetzt einfach nichts. Ich brauche Oh, immer noch der fünf. Hure- Mischu, Mischu, Ja, vor allem- Mischu, Was? Mischu, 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 Mischu. Gib ihm, gib ihm, gib ihm, gib ihm, gib ihm! Warte, warte, Mischu, bleib da, bleib. Warte, wo gehst du? Wo gehst Ja. Hier rein noch zuerst. Komm. du? Da, nimm das. Nimm das schon. Oh geil, danke. Peter, ah, schön Ah, ja, Speck. das Holo hier. Immer Verlass auf dich. Immer Verlass auf dich, Peter. Auf dich Ich brauche immer noch Level gibt's 2 Rucksack oder so. Top 10 Zeigefinger. Auf der grossen Bah! Piu, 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 piu! Rucksack Nur so, Stufe zwei. Peter. Also, hier noch das Holo, wer will das Holo? Nimm's mal mit. Ah, ich brauche Fünfer. Fünfer? Ich habe den Fünfer. Oh ja, das Holo. Komm zu mir, ich geb dir Fünfer. Die grosse. Die grosse. Ich brauche Fünfer. Grosse Ja, ich geb dir Halle. Fünfer. Musst nur herkommen. Ja, Ja, der grosse ja, Halle, ich bin da. I'm here. Ah, warte, ich leg das her. Bitteschön. Merci, merci beaucoup. Bitteschön, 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 bitteschön. Oh, ich brauche ein Visier von der Karre jetzt, da Chief Shannon. Schiff Chanone. Yeah. So, Il Patrone. wer hupt da umeinander? Verdammt, sich. Also, Aufwärmrunde. Die Aufwärmrunde muss mich ein bisschen motivieren, Jungs. Los, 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 los. Ja, ich komme auch noch. Ja, sicher. Wo geht? Nein, was? Los! Gib ihm! Yeah. Los. Wo fahren wir her? Ah, ist eh schon Oh markiert. nein, Grün. oh nein. Oh, wer fährt? Oh, der Echo fährt. Ah. Gut, Controller weglegen. Alles erledigt. Oh, ich höre gerade, Reporter Erich hat wichtige News. Nochmal, wichtige News! Jawohl, der Reporter Erich möchte nur eins sagen. Es gibt nur ein Eistee von der Schweiz. Und das ist der Migros Eistee. Beste Eistee von der Schweiz. Ich bin immer noch Ganz wichtige News. Danke dir, Erich, für die News. Wichtige News, das muss man mitteilen, das muss man sagen, das muss man zeigen. Wir wollen Ah. Willst du mich ziehen? Willst du mich Justin ist back. Justin, was heißt es beim Erich? Was heißt es beim Erich? Nur eins. Nur Oh, das Eis. packt, du, das packt. Ah, der ist schon geläutet. Wer hat geläutet? Wo ist geläutet? Wer hat geläutet? Da. Keine Ahnung. Ist geläutet? Hast du raus? Ich weiß nicht. Hast du Also Offene Tür. irgendwie ist die Map ur Das ist nicht gut. verwirrend. Weißt du? Der Erich kommt nicht raus. Der Erich kommt nicht raus. 100 Stutz. Läuten willst 100 Stutz was? Links haben sie die Tür dazu. Schau, Geläutet ist. geh jetzt schauen. Geh jetzt Ich geh schauen. Zu. Ja, da, aber die andere Seite ist offen. Schau, rechts ist offen oder nicht? Da ist alles zu, da ist alles zu. Oh, 100 Kletz. What? Echo, 100 Kletz. Gib mal überweisen. Ah, nein. Gib mal überweisen. Geht überweisen. Nein, das ist der Testserver. Das ist der Testserver. Zeigt etwas anderes als normal. Hatte den noch nicht, aber wenn ich ihn probiere, wird es schwer. Denn Swiss Cannabis ist jetzt. Oh mein Gott. Thomas, Thomas, es gibt nur ein Eistee. Es gibt nur ein Eistee. Auf jeden Fall, das ist nicht. Und ich höre Das ist der Migros Eistee Zitrone Classic. Ich höre keinen Scheiss, ich höre nur das scheiß Beste Auto vom Eistee Auto, ey. von der Schweiz. Was ist los? Die sind, glaube ich, auf 300. Oh, und Lia, du und Cannabis Eistee, vergiss es. Niemals. Pfirsich ist schon gut, aber nicht so gut wie die Zitrone. Ganz klar. Ganz klar. Wer ist es? Abo. Jungs, ich bin da ein bisschen hinten drin, habe ich das Gefühl. Ha? Ich bin da leicht hinten drin. Aber das ändert jetzt der Erich. Ich brauche ein Visier. Das ändert jetzt der Erich. Visier. Erich, wo gehst du? Ich nehme jetzt den Offroader. Ich bin Bauer, ich nehme den Offroader. Jawohl! Hey, ich sehe dich schon, ich sehe dich schon, Echo. Sackstark, du, ey. Zürich ist Meister. Zürich ist Meister. Also, was hast denn du? Gehen wir weiter, Jungs. Ja, mal gut, das Laufen ist wir, cool, laufen. wenn du jetzt drauf stehst. Ja, Laufen, voll okay. abgegeben. Wo? Was laufen? Da vorne. Gerade da vorne. Was ist einer voll Visier? Nein, ich brauche. Oh, nein, ich brauche nicht. Every man loves a woman. Migros Eistee ist parat. Yeah, man. Ja, Migros mir auch. Eistee. Ah. Oh shit, ihr gerne kontrolliert, ob bei euch allen ein Eistee nebendran steht. Eigentlich ist das das Aufnahmeverfahren für den Stream. Für Da unten ist geläutet. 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 Alles geläutet. Alles geläutet, gut. Alles geläutet. Alles geläutet. Falls Also ich muss sagen, der M-Budget Topical ist auch gut. Du weißt, was ich meine. Ehre für President. Sony! Sony! Jetzt habe ich verstanden. Es hat 2 Sekunden gebraucht, aber jetzt habe ich verstanden. Füße. Füße. Auf Norden sind am Schiessen, aber ich weiß nicht genau. Ich weiß nicht, wo genau, Jungs. Jungs. Ich bin am Looten, ich bin am Looten. Was hat's denn da Auf noch? 300, 330 sind am Schiessen. Oh, was Gerade ist da? vor uns, zwei Team. Was ist das? Ah. Zwei Teams. Ja. Ja, die haben sicher Mink, die ja. besseren Wies. 330, okay. Ja, du musst die anschauen. Wo stehen sie genau? Gerade sehe ich nicht so gut, weil ich habe zweifach, aber sind Was, dort, 330? Wo der Ampel ist. Ja, 330. Wo der Ampel ist, ich seh keine Ampel. Ich gang Da, aber. wo ich bin. Da, Wegen wo ich Spuren von bin, Hamster. Jungs, da, wo ich bin. Also, welcher braucht jetzt eigentlich genau so, Also wenn du ein Visier welcher hättest. will jetzt ein 556? Also, ja. 5, 56. Wir sollen eigentlich nicht raus und sie auch Ja. in diesem Mal. Oh, das ist 30 mein Schüsse Kopf, ja. könnte ich noch vertragen. Ich habe jetzt gerade alles. Thomas, beim Erich lernt man, keine Angst, beim Erich lernt man lernt immer dazu beim Erich. Bei jedem Stream, jedem Video lernt man dazu. Vor allem, wenn man Top 10 Backhands verteilt. Ganz klar. Ja, genau. Fuck, ich muss mich mehr aufs Game konzentrieren, das geht sonst nicht. Also, bist du? Da, hier. Von wo wird geschossen? Von wo wird geschossen? Da auf 325. 325, okay. Dort fährt einer auf 30, auf 35 fährt einer. Hat man einen 9 mm dafür? Ja, ich habe noch. Ja. Wo ist er? Ich habe keine Ahnung, wo geschossen wird. Ich habe geschossen jetzt. Aha. Aufs Auto. Du musst ein Kommando geben. Du musst sagen, ja, genau. Achtung, Schuss! Piu, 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 piu! 10, 325. 30 Sekunden. Oben. Da oben. Gut, riss an, riss an. Dort, wo der Auto Hinter dir. jetzt Hinter dir. explodiert ist. Da. Wir wechseln sicher noch durch, Grizzly. Wir wechseln sicher noch einmal durch, ganz klar. Patrick Schmid. Ah, 3, 2, 1. Migroiste! Und nur so. Cyril, Patrick. Bah! Servus. Also von irgendwo wird geschossen. Von irgendwo Linke wird er Seite, geschossen. glaub. Hinter uns, hinter uns, hinter uns, hinter uns, glaub. Ja, voll hinter uns. Aber ich weiß nicht, wo genau. Ich sehe gar nichts mit dem Zweifach. Ja, ich habe nur ein Holo, ich seh noch weniger. Ja. Kurz sagen, gehen wir von da. Gehen wir weg, haben wir zwei Teams auf uns. Ich habe das Gefühl, wir spielen noch nicht so taktisch. Oder meine ich das noch? Nein. Ja, das ist ja, Spielt das schon ist gut. ein bisschen so. Wir laufen nur wie kopflose Ameisen. Oh, da ist noch ein Helm. Geil. Nein, was mache ich? Ich habe ja einen Level 3 Helm. Scheiße. So, nehme ich. So. Level 2 Helm liegt noch dort, falls einer einen braucht. So, Auto höre ich. Da jetzt noch Schalter, das Holo. Thomas, das sind gute News. Das sind gute News. Hier oben hat das Holo noch. Ja, vor uns, Mitnehmen, vor mitnehmen. Ich höre ein Auto, ich höre ein Auto. Gerade da vor uns, vor uns. Auf ja, Da vorne. spring drauf zu. Da, ich gesehen. Easy! Sind sie ausgestiegen? Sind sie ausgestiegen? Nein, der ist draussen, der ist hinter Da der, im hinter Stein dem, auf 190. ja voll, hinter der Stein da. Ah, okay. 190. Geht ihr von links? Ja, ich sehn, ich sehn. Da! Easy! Gut, ja. Easy! Kabum, badabum. Hoffentlich kein gutes Visier, ich brauche eins. Ich lau alles weg, ich lau alles weg. Alles mir. Er hat kein gutes Visier, er hat kein gutes Visier. Ich hab zweifach von ihm weggenommen. Also, das Holo. Ja, das Holo. Ah, nein, das hab ich schon nicht. Ja, das Holo brauche ich nicht, Holo brauche ich nicht schon gut. Energy. Wieder aufteilen. Habt ihr einen Energy? Habt ihr einen Energy, Jungs? Ja, oder? ja. Da liegt noch ein AKM, falls einer einen braucht. So, montieren wir das zweifach gerade mal. Hä? Ah, prächtig. Prächtig. Wo bist du? Ah, da. Ich laufe mal da auf den Turm hoch. Hat jemand noch 556er? Eine kein, nur 60 Schütze. Dort ist am Boden gelegen. Wo? Hat ganz viel gehabt am Boden dort vorhin. Ja, Da, das warte. ist laut. Ja, die habe ich schon aufgenommen. Oder der Ding hat aufgenommen. Sehr schön, sehr schön. Energy, Energy, please. Ja, gib rein, da. Thank you very Ah, much. Auto. Ah, der Auto. Auto kommt. Warte. Okay. Ich gehe da Noch hoch. nicht. Jetzt kommt's. Ja, es fährt weg, es fährt weg. Okay, ist ausgesch... Ja, sie fahren noch weiter. Nein. Komm los, drauf zu. Die haben es angehalten, glaub ich. Ja. Aufpassen, aufpassen. Ich gehe mehr links rüber. Wow. Ja, vor uns haben sie angehalten. Gerade da. Ist ein Auto. Sind sie unten oder sind sie das Gebäude? Sie sind wahrscheinlich das Gebäude. Ich weiß eben nicht jetzt. Ich glaube, es ist ein Gebäude. HG. Ja, voll. Ich laufe links rum. Ich höre etwas drin. Ja. Das ist gerade bei uns oben. Ich sehe oben dran. Achtung! Ach, Granate. Oh, schöner. Ist nochmal ein da oben. Direkt dort. Nein, ja, voll direkt dort. Ich brauche voll viel Munition. Und ich brauche ein Visier. Ich hole alles weg. Ein Vierer. Alles mir! Nein! Nein! Wer hat Pfeifer genommen? Ich weiß. Wer hat mich M4, M4, M4? Wir sind hier alle ein bisschen am Stibitzen. Hey, das ist sicher kein Energy Drink, das ist ein Migros-Eistee. Ich kann dir 30 Schuss geben, Erich. Ich kann etwa 85 Schuss. Ich kann dir 30 geben, wenn du willst. Ja, das ist eben 62 bei jedem Bild. Mittlerweile. Ich brauche noch 556er. Ich hätte noch ein Holo für einen. Ja, wir sind immer noch in der Zone. Dankeschön. Immer noch in der Zone. So. Ja, 35 verbrannt, falls jemand- Patrick, ah, man kann es nicht genug sagen. 3, 2, 1. Migros Eistee! Easy. Nein. Nein, Migros Eistee. Ah. Oh, wir sind immer noch in der Zone. Komm, wir bleiben gerade da, schön. Also gut, machen wir Nein, das. ein gutes Visier könnte ich mal mit meinem Schalldämpfer etwas ausrichten, aber... Achtung, ich sehe, auf 245 können wir zäckeln. So. Auf Wieseni, 2 Stück, 3 Stück. Wo siehst du Wiese? 2,45. Also im Sand unter 245. Ah, ja, ich das sehe. sind irgendwie die Hochsilo Habe hinten. ich gesehen. Habe ich gesehen. Ja, ich sehe einen. Ah ja, gesehen. Ich sehe zwei. Ja, ich gesehen. Scheiße, ich schiesse gegen Gitter. Ich schiesse gegen Gitter, da kann man gerne nicht rausschiessen. Achtung, es wird geschossen. Ah, Wo ist er, wo ist er, wo ist er, wo ist er? Da unten bei uns. Oh, ich sehe ihn. Ich sehe ihn, ja. 325. Easy, easy, easy. Da ist keine, werfen mal eine Granate. Grad nicht bei uns. Grad nicht bei uns. Neun Squad kommt's. So. Sind zwei Squad da. Ja, zwei sehe ich gerade da bei uns. 10, 5, 5, bei mir. Ich schau, dass sie nicht unten reinkommen. Crystallize! Bah! Schön bist du da. Du weißt, was das heisst. Was heisst bei mir, ich? Crystallize? Was heisst bei mir, ich? Knockt einen Sind sie noch draußen? Wo sind sie genau? von einem Squad. Ah, Bin ich wo sind's einer genau? von einem Squad. Gerade bei Da, mir. da, auf unserer Seite. Ich gehe raus. Schön. Gut. Einer, ja, Hanna, noch Kauf gemacht. Ich stürme, ich stürme. Ich weiß zwar nicht woher, aber ich stürme. Rechts, rechts, Erich. Ein bisschen rechts. Ja. Nein, Erich, es sind zu viele. Nein, Dort bei 105, 105, 105. 105. Jawohl. Perfekt. Sind zwei. Bei 105 noch, gell? Achtung, Michu, Achtung. Bei 100, gerade bei mir vorne. Gerade da. Oh, ich schiesse. Ich sehe einfach. Ah, ja, ich sehe ihn. Jungs, wir müssen los dann bald. Einer Einen geknockt. Jawohl, schön, haben gerade auch gehittet. Granate, dritte Granate. Ah nein, ist gestorben. Okay. Oh, da ist gerade etwas, da ist gerade etwas. Uff, shit, das war knapp gewesen. Holy moly. Eine bei mir. Ich muss mich heilen. Bei mir ist einer gewesen in der Nähe. Wir müssen auch weiter. Ja, ich muss mich schnell heilen. Mit dem scheiß Kopf. Da. So, Jungs, los. Crystallize, genau so. Ein Wort fehlt aber noch. Oder besser gesagt, zwei Wörter und sechs Buchstaben fehlen noch. Wenn die noch rausfindest, dann gibt's Top 10 Ja, Backhand. ich Das weiß, sagt ich er. weiß, ich weiß, aber Ja, du stirbst. Jetzt die Ja, Zone ich nimmt. weiß. Ah, schön, schön. Los, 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 los. Das schaffen wir mit Laufen. Ein bisschen Glück. Ich nicht. Kinderschokolade. Aber ich habe noch einen getötet, der ist in der Reise. Sehr schön, sehr schön. Das hat jetzt gut. Gut, ich stirb, ja. Ah! Heil dich! Stirb, ja. Da cheatst du. Ja, voll. So, kommen hinter uns Leute? Sind bei dir Leute gekommen? Echo. Ich habe alle getötet. Okay, sehr gut. Schön, schön. Da schießt, da schießt. Vor uns, vor uns, vor uns. Auf Ich seh's, ja, ich seh's, ich seh's, ich seh's. 255. Einer ist down. Gut, gut. Warte, der andere will ihn heilen. Achtung, auf 280, 280. Nein, Beim Baum, bei dem Rost, bei dem kaputten Baum da, wo keine Blätter mehr hat. Einer ist hinter der Metallwand. Dort, sein Kollege. Jawohl, sehr schön. Ah, nein! Perfekt. So, ist weg, gell? Einer ist noch hinter der Wand. Kollege? Hinter der Wand, bei 325 dort, gerade wo die Stahlwand anfängt. Die Blechwand. Granate, Die Blechwand da vorne, Granate. auf 335. Wir sollten auch schon weiter, hey, 28 Ja. Minuten. Firma Ich gehe in die Zone. und laufen. Ja, super, schießt auf ihn. Oh, man hat mich getroffen. Nochmal. Ja, sind ein bisschen überall, Jungs. Gehen in der Stein, ja, Ja. voll, wo der Erik ist. Bo, bo. Wo wir geschossen, sehen ihr ihn? Wisst ihr, wo er ist? Nein, ich sehe ihn nicht. Ja, voll, auf, 100, auf 210, auf der Dach. Auf Dach. Auf dem Dach. Ja, dort, ja, siehst du ihn, hast du ihn gesehen. Nein, wo? Ah, da. Ja, dort, ja. Gut, Erik. Bitch, Mann! One Shot ist er. Wow, fuck! Er muss gerade weg sein. Jungs, Zone, Wir Zone, grad Zone, laufen. hinter dem Baum, hinter dem Baum. hinter uns, hinter uns! Oh! Oh! Nein! Geil, erste Top! Runde, Alter, Teil, Mann! oder? Da! Da! Bah! Nein, du! Ich hab's genau geschmeckt. Hinter uns muss doch noch jemand kommen, ey. Das ist jetzt ure überraschend gewesen, der von hinten, Mann. Fuck! Das ist jetzt echt überraschend gewesen. Blöder Säckel, Ja, aber erste blöder Runde, Säckel. dritte, Ich glaube, da können wir nichts sagen, oder? Das ist okay, das ist okay. Ey, Geile erste Runde. Ja. Akzeptabel. Ja, geht weiter, Jungs. Geht weiter, Jungs. Die Backhand muss eingewärmt bleiben. Nu, Schkabam, schkabum, schkabim. da! Rechts, links. Was sagt der Reporter echt dazu? Ich höre, dass er etwas zu sagen hat. Ey. Jawohl, Ist schon tipptoppe Runde vom Top 10 Erich. Nein, Platz 3. Ich bin immer noch am Warten. Platz 3, das muss man einfach zulassen. Und was heisst beim Erich? Was heisst beim Erich? PUBG. Top Sag ich. 10. PUBG. Piu, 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 piu. PUBG. Seit heute PUBG. So. Also, gerade nochmal. Genau gleich, Jungs. Genau gleich. Schön Taktik. Schön Taktik. Die Waffe schultern. Ausschnaufen. Einschnaufen. Und dann macht. Pa! Pa, pa! Pa, pa, Oh, deine ist auch geil. Und sobald man das gemacht hat. Nur so. Babeti. Gib mir da. Wo? Ich Villa. Also gut. Villa. Also gut. Ja, dort haben wir jetzt noch verdammt gemetzt gehabt. Das ist praktisch Military Base, oder? Sehr gut. Dann Ja, gehen wir aber jetzt immer da. Das ist gleich Dann die gehen wir jetzt Base. immer da. 3, 2, 1. Easy! Erich ist aber nicht der Keister. Was? Was? Ist aber nicht der Keister. Was ist das Deutsch? Ja. Wie sagen Oh, vor uns, vor uns. Du meinst heiser? Was heiser? Was ist das? Kann man das trinken? Oh Was nein. schnurren die beiden? Ich weiß, ich check's nicht. Ui. Oh, Ui, ey. ui, ui, Hast du ui. nicht auch Oh, oh, oh. der Keister ist, wenn du den Tag drauf nimmst, kannst du nicht auch so viel gebacken hast. Das ist Keister. Okay, oh, es ist noch nicht geladen, noch nicht rein, noch nicht rein. Es ist noch nicht geladen. Nein, ich stecke Wange in. Scheiße. Ja, darum bin ich noch nicht rein. Nein. Nein, ich stecke fest. Ah, jetzt ist es gegangen. Einfach ins Kapsel. Oh shit, ich höre dort einen. Oh. Auf mich wirst du geschossen. Rein. Karabiner 98. Ah, jetzt. Eine Knocke. Sehr schön. Ich suche Gun, ich suche Gun. Fuck. Ich kann drauf. Fucking Bestimmt Scheiß. nicht. Grizzly. Ah. Sie kostet die Bolle. Seine Stimme. Später am Abend kannst du dabei sein, Jungs. Was ist da? Was ist da passiert? Nicht. Ich habe dem tausendmal geschossen und er ist nicht gestorben. Und ich habe jetzt keine Muni mehr. Touch ist schon over. So. Hä? Warum ist die Karabiner? Hä? Junge, Mann. Wo wird da geschossen? Hat das Visier gehabt? Der Erich, Auf der anderen Seite. der Erich braucht Kills. Wo sind's? Ah, dort sind's. Ich sehe einen, da ist einer. Auf 185 im Häusli da. Da oben, Jungs, da oben sind's die. Hinter uns. Oben an uns. Überall. Wichser! Oh. Ja, voll bei mir oben, glaub ich. Ja. Oder nicht? Unten ist noch einer. Achtung, da läuft einer rum irgendwo. Ja, ich sehe ihn. Ah, fuck. Da kommt einer. Wichser. Hat er noch das Visier oder etwas gehabt? Nur noch hure Scheiße. Shit! Wo ist er? Geht da im Nebenraum, geht da im Nebenraum. Schau, da läuft er ja. Komm gerade runter. Ah! No, zwei Leute hier. Jawohl, warte auf seine Kollegen. 280. Ja, verdammte Hurensohn. Nein! Komm schon, komm schon. Ah! Das ist verdammt geil, Sile. Das ist verdammt geil. Das ist der Eiste, Mann. Das ist auch gefährlich dort, aber es macht Fun. Es macht Fun. Eben. Jungs, geht nochmal da rein. Geht nochmal da rein. Das gefällt dem Erich. Das gefällt dem Erich. Gefällt dir, Auf das, Gut. zum ein bisschen Energie tanken, zum das Visierwässerli wieder ein bisschen aufbessern, gibt es nur eins. Migros Eistee. Der beste Eistee von der Schweiz. Ich kann nicht ready drücken, Jungs. Ich kann nicht ready drücken, Jungs. Ich kann. Wieso so? Ja, ich kann. Ah, du bist nicht drin, warte schnell. Ich bin Ah, also warte nicht schnell. Match drin, ich weiß nicht wieso. Warte, ich bin ganz raus. Keine Ahnung. Du bist ja ganz raus, ich lade alle nochmal ein. Hey, jetzt die Scheiße im Fall die ganze Zeit gehabt, Jungs. Jetzt habe ich gemerkt, dass die Xbox hat die gleiche IP gehabt wie mein MacBook. Und wenn das MacBook gelaufen ist, hat es nicht die Xbox gedacht. Das ist nicht mehr gegangen. Also du bist einfach offline geblieben, weil es sich gestört hat gegenseitig. What the fuck? Ja, jetzt habe ich Komisch. fixe IPs einfach verteilt. Das. Seitdem habe ich keine Probleme mehr. Also Jungs, ich lade euch gleich ein. Ich lade euch gleich ein und dann gibt's nur eins die Runde. Top 10! Top 10! 10! Und nichts anderes. Hä, wieso sind ihr jetzt noch drin? In my party to game. So. Schaut mal, ob ihr alle reinkommt. I'm coming! Also sind ihr alle drin? Ja. Ja. Also, Play. Also zum Wissen, Play. der Erich hat auf jeden Fall keine Kinder, so wie der um Berg. Woher willst du das wissen? Ja, weil das um Berg ist. Na und? Wenn die nicht schlafen, die armen Kinder. Oder legst du noch Pamira, oder was? Ja. Respektive, nein, er schaltet einfach das Hörgerät aus, sie ist alles Hörgerät, einfach wie du um Berg ist. Top 10 Erich hat sich hier einen Top 10 Raum eingerichtet. Verstehst Ja, du? Nur so. So Präsidentenbunker hast du, gell? Du sagst es, genau, du sagst es. Schallisoliert. Ja, schallisoliert, das kann man sicher alles, oder? Auf dem Spitz vom Matterhorn steht der. Ja, Nie anders. in Zürich, ja. In Zürich. Dann sage ich dir jetzt nur noch Yeti oder Dolder, so. Dolder oben. Zürich, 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 Zürich. Ah, yeah. Also, jetzt will ich hier nur eins sehen, die Runde. Jetzt will ich da, Ah, ich schwamm mit jetzt will der Erich hier nur eins sehen. Was? Jetzt nimmt man hier den Fuß. Was? Piu, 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 piu. Ah, was? Und nichts anderes. Der Ötzi Erich. Nichts anderes. Ötzi Erich. Ist es so mein Kabel? Himmelstein. Ötzi Erich. Ah, Kinder, Kinder. Salute. Erich der Schleimer. Der Missgeburt, ich schlag ihn, Mann. Ich Servela. Aber die gebe ich Top 10 Backhand. muss nur finden, wer der ist. Bah! Scheiß mir. Top 10 Backhand gibt es. Muss der Top 10 3, 2, 1. Nicht einmal mit dem Was hast du mit berühren? Also, eine ist da unten. Also bis jetzt sehe ich einen. Ja, Sally, ich sehe 2, 4, 6, 8. Also gehen wir zu dem alten rostigen Gebäude. Zum alten rostigen Gebäude, dort, wo ich herfliege. Auf Nein, dort findest du nicht 230. gar nicht dort. Was nicht, was nicht. Glaub's mir. Wieso weißt du alles? Ja, weil ich weiß. Bist du eine Nerd? Nein, das nicht. Das bin ich leider nicht. Ich sage einfach eins, wenn ich jetzt der Letzte bin, der überlebt, muss jeder einen Honig zahlen. Ich bin tot. Ah, schau, der Echo ist schon mal weg. Der Echo ist schon mal weg. Echo, Honig. Kein Geld. Ich kann auch gerne aufschreiben, ist kein Problem. Jungs, geh schnell eine Ziege rauchen. Easy, easy. Also, ich bin tot. Komm mal grad. Also ja, da jetzt nichts mehr. Da jetzt echt nichts mehr. Der Bo lebt auch noch, sehr gut. David, du sagst es. Du sagst es. Nur eins. Nur eins. Nämlich Top 10! Ich habe abgesagte Schafwinde gefunden. Und nichts anderes. Was schießest du genau? Da hat's einen, hinter dem Heuballen. Achtung, komm auf die Seite. Oh, schöner. Bam! Perfekt. Easy! Der hat nichts gehabt, der hat nichts gehabt. Abgesagte Schafwinde. 70. Du könntest mal Zeige, du so hast recht. Da läuft was anderes. Da läuft was anderes. Schoss da. Yes, das ist ja der Himmel Werden da. Wo? Mies. Ich will auch. Mies. Gib mir! Ah! Ich bin Sport. Auch hier. Ich Aber bin bist Sport. du? Jetzt musst du alle umbringen für uns. Da mit dieser Winchester, das wird nix. Aha, wo ist sie? Komm, nimm sie. Nein. Ich gebe dir sie. Was? Nein, Ja, ich- schon gut, schon gut. Es gibt Oh. noch, sagen der Erste. Ich sehe da zwei. Zwei oder drei sind da in dieser Menschen drin. Komm, Komm, ich Oh, gebe dir sie. shit! Komm schon, zeig dir, zeig dir. Was brauchst du? Ja, einfach eine Waffe. dir gerade alles gegeben. Da. Da. Pitschke! Wo gib mir. Ui! Hinter uns, hinter uns! Wow! Komm, komm, komm! Ja, han schon gesehen, han gesehen. Ist er am Looten? Er ist am Looten. Nein, nicht mehr. Ja. Wichser! Er kommt von rechts. Jetzt tricksen wir den aus. Oder doch nicht? Uhuhu! Links. Links, links. Kommt von links, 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 links. Komm schon! Ah, kein Schuss mehr! Muss noch laden. Fuck! Das Aim ist einfach immer noch wie Was am ist los? Anfang. Was ist Wie am los? Anfang. Das Aim ist so, das Gegner, das ich. Piu, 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 piu. Immer noch. Immer noch. Scheiß auf den Dr. 6. Er muss noch einmal den Migros Eistee trinken und zack, Top 10. David, wahre Worte. Wahre Worte, David. Steven. Steven, nur eins. Nur eins, ich kann es nicht genug sagen. Mann! Und nur so. Nur so. Jungs, das war nichts gewesen. Bei mir geht nichts irgendwie. Ja, ich muss noch drücken, warte schon. Das muss, Ja, bei mir geht da gar nichts. das muss besser laufen, Jungs. Das muss echt So wie besser. die erste Runde. Ja, genau so. Wieso geht das nicht mehr? Haben wir alle schon angedrückt? Ja, weil dort gehen so viele Leute her. Deswegen. Wir haben schon angedrückt. Kann nicht. Also ich... Ja, es schon. geht eben. Ich kann auch nicht. Play. Ich muss nochmal raus. Also beim Echo ist ein Höckle. Bei mir geht's. Ich kann nicht. Ich kann nicht andrücken. Also ich gehe raus. Ich gehe ganz raus. Hure Scheiße. Die scheiß Server. Ah. Drei Oh. Garantieserver. Da kommt nochmal eine wichtige Meldung vom Reporter Erich rein. Migros Eistee. Oh, jetzt bin ich da. Danke, Reporter Erich, für die wichtige Info. Das sind News für die Straße. Ich sag's euch. Die müssen bleiben. 20 Minuten kann da. Pah! Top 10 Backhand kassieren. Und zwar nichts anderes. Ich bin dran, Jungs. Ich bin dran. Jetzt sind ja schon. Weißt, ihr sind schon. Wenn ich ins Game gehe, sind ich ja schon in der Lobby drin. That's weird. That's weird. Psyche, du hast es erfasst. Wer nichts wird, wird #MigrosEistee for life. Und ihr wisst das. Wenn der andrücken. Erich, #ErichforPresident, wenn das erreicht ist, Jawohl. gibt's garantiert, Ist gut. garantiert, #FreeMigrosEistee Nein. for everyone. Aber ich und Echo haben auch. Garantiert. Und der Top 10 Backhand hinten noch. Da! Bist du retour ins Menü? Ja. Mischu. Also der Mischu, ja, der Mischu ist der Einzige, der keinen Haken hat. Musst du nochmal eine Einladung schicken, Mischu? Das ganze Game zutun. Jetzt wird die Karte raus. Also Erich hat bei mir auch kein gutes Zeichen gehabt, nur so als Info. Ja, ich habe noch nicht gedruckt, weil ich warte auf euch. Also schick An- mir mal eine Einladung. Okay. Ich habe zwar angedrückt, aber es ist nichts passiert. Also ich Das ist schick, komisch, ja, ich habe zwar wie kann ich gedrückt, Einladungen aber schicken? Es ist Anzeige voll, links, es ist aber voll, warte, ah, jetzt, warte, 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 Kein warte, jetzt habe ich es rausgefunden, Scheiße. Ja jetzt, super, ist ja gerade wieder neben euch drin. jetzt habe ich es rausgefunden, warte, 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 warte. Jetzt tun. Andrea, Erich for President, das sind die Leute, die ich brauche im Chat. Das sind die Leute, die ich brauche im Chat. Thomas. Thomas. Genau so, wie es dort steht. Top! Ja, jetzt geht's um. 10! Und nichts anderes. Piu, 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 piu. Also alle andrücken. Jawohl, sehr schön. So geht das. So geht das und nicht anders. Die neue Map ist noch ganz interessant. Ich weiß nicht, sie gefällt mir ehrlich gesagt nicht so. Ist verdammt Sie geil. gefällt mir ehrlich gesagt nicht so. Nein, ist geil, Erik. Komm. Nein, Mann. Mir fehlen dort die Schweizer Berge. Mir fehlt der Sentis. Der Käseruck. Das Matterhorn. Wo sind die? Wo ist das Zeug? Ja, du bist im Welschland. Da. Kamikaze. Bist du in Mexiko? Nur so. Nur so, Kamikaze. Nicht Mexiko. Bist du in Mexiko? Bist du in Mexiko? Thurgau, Thurgau. Ah, Thurgau. Easy, easy, ja voll. Schlecht. So. Gibt's eigentlich auf dieser Map eine DP28? Ja. Ja, ich habe noch keine gefunden. Gibt's wirklich eine? Nein, es gibt schon. Ja, voll. Weil wenn der Erich die DP28 findet, dann Ja. zeigt euch der Reporter Erich, was dann passiert. DP28 geschultert und dann macht's. Nur so! Pozzo. Wir gehen doch wieder. Das ist die grosse Stadt. Also, Ich meinte, wir gehen Military Base. gehen wir ja. Wer ist denn da grün? Der Echo zeichnet da was anderes an. Oh, Echo. Der Echo Fresh. Echo Freshling. Echo Fresh. Ja, Echo Mann. Fresh. Yeah. Ah. So. Mikro I, Ste. 3, 2, 1. Easy! Einer vor mir. Da noch eine Banane. Ja, da schon wieder alles voll, oder? Jungs, jetzt konzentriert euch einfach mal, gell? Heim. Haben das Pfeifeli nach links gerichtet? Sicher. Oh, ja. Sehr, das gefällt mir. Das erfüllt mein Herz. Das erfüllt mein Herz, wenn ich das höre. Oh. Ab in den Sturm. Ich bin der Einzige, der da falsch fliegt. He? So. Mein Gott, viele Leute. Mein Gott, viele Leute. Eins, zwei, Scheisse, drei. mir. Ah, nein, vier. Wow, Fünf, nein, es sechs. sind zwei Squads. Sechs, sieben, ja. Zwei Squad, ja. Ja, Sali. Geht rein. Sali. Geht rein, Vollgas. Scheiße, ich bleib hängen. Ah Ah, nein. ist auf dem Dach, wo man sagt. So, geht da rein. Ah. Rucksack am Start. Oh, da ist ein. Dann am Pa! Schlägeln. Wer hilft mir? Pa! Ich bin am Schlägeln. Ah, komm daher. Oh, es sind zwei gegen einen. Einer hat die Pfanne. Oh shit, oh shit. Ich segle. Nimm den scheiß Muni, Mann. Oh, da ist nochmal einer. Ah, den nehme ich. Komm daher. Er hat schon einen Helm, er hat schon einen Helm. Er hat noch Waffen da oben. Komm schon, komm schon. Oh. Da hat eine Waffe. Shit, ich gang. Holy moly. Hab ich gesehen. Hey, mein Oh, da hat einer auch eine Waffe. Holy shit. Ah, da hat's gegangen. Ja, genau. Die zwei. Ja, genau. Zwei Shots und bin grad down, ja. So. Ja, das ist der Game, ja. Erik, der ist einer. Warte, wo ist? Lass ihn rauskommen, lass ihn rauskommen. Das ist für nichts. Ja, genau. Er ist nur angehittet drinnen. Er spielt sicher mit Sag- diese Jungen spielen. Kann mir das einer erklären? Kann mir das einer erklären, das Game? Er hat zwei Schüsse gebraucht. Bei mir und bei Bono. Bei mir hat zwei Schüsse auch. Ja, der spielt mit Dir auch? Tastatur und Maus, 100%. 100%. Was ist das? Der ist schon schnell. Was ist das? Der war verdammt schnell gewesen, ja. Also, ich weiß nicht, aber bei dem Game wird das Aiming immer schlechter. Ja, ehrlich. Also, ja. geht weiter. Nochmal alle andrücken. Aber diesmal landen wir an einem anderen Ort. Das ist so viel klein, weil gleich viele Leute in meiner Base, oder? Auf einer hohen Hütte. Immer Milli Base. PK, du bist auch eine, wo du Sonic the Hedgehog. oder viele Leute. So, der Headshot. Do you know? Do you know what I mean? Echo. Echo. Willst du mich ziehen? Kannst du mich ziehen? Willst du mich ziehen? Die Jungs sind einfach, die sind noch nicht so konzentriert. Willst du mich ziehen? Ist das da für Spaß oder wie? Willst Finden es lustig? Finden ihr das lustig oder wie? Top 10 müssen erreicht werden. Top 10! Einfach nicht so reden, mein Schwager. Das ist keine Lachnummer da. Das ist Serious Gaming, es ist Krieg. Gell, Echo? Spielen wir ein bisschen PUBG. PUBG. Schick dir nachher einen Clip, dann siehst du, was das ist. Easy Psycho, schick, Betrug, Betrug. Schick. Betrügt. Betrug. Betrügt. Ich betrüge dich, ja. David, du hast es erfasst. Nur so. Ja. So. Komm, noch einmal an den Scheißort. 2, 1. Drei. Okay, nein. Warte, also, so. Nein, es ist noch früh, es ist noch früh. Ja. Easy, easy. So. Drei, Jetzt, zwei, jetzt, jetzt. eins. Boah. Ah, Was ist los? Was ist los? Top 10. Ah. Aber der Kisteri. Ge Der Kisteri, schau. Kistri. Der Kistri. Der Kisteri. Ew. Nein. Ich hab keine Ahnung, was das ist. Ich hab keine Ahnung, was das ist. Das ist, wenn du laut gebackt hast oder so, ein Schubmatch. Rumgeschreit, oder? Ja, Rumgeschreit. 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 So, Jungs, konzentriert euch. Gerade in Boxkampf rein. Gerade in Boxkampf rein. UFC, Street Fighter Skills. Oh, da hinten ist gerade einer. Oh, da landet einer. Komm schon, komm schon, komm schon. Street Fight! Bah! Ah! Wieso hauen die alle ab? Oh, er will ja gar nicht aufnehmen. Er will einfach. Ba, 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 ba! Oh. Ich wackle da rum. Komm schon, komm schon. Wieso? Wieso kann er. Oh, holy shit, holy shit. Oh, okay, ich hau ab. Oh. Ich bin da unten. Bin da, ich bin da. Nein! Das fucking Shit Game! Ich drei durch! Der Control. Achtung, ich kann mega lachen. Ah. Der Ring nachher Bo. Achtung, Bo. Achtung! Ba, ba. Ja, schau, voll in den Kopf geschossen, ist nicht da. Ja, nicht gesehen. Ich muss läuten. Leute. Oh, das ist schön. Leute. Oh, schiess. Woher gehen, woher gehen? Noch nicht eine Waffe. Migros. Komm, wir gehen weiter. Geh in Mike Warte, ich Tyson muss- Modus, komm. So, wir müssen Schmerzmittel nehmen. Oben uns sind's. Er ist vor dir, er ist vor dir. Ja. Vorne. Zwei, zwei rechts, zwei rechts. Es hat sogar noch einen Freeze gegeben bei mir. Das gibt's gar nicht. Lau! Oh ja, nein, Katze auf die Jagd. Da, da, da. Ah, das hure Server PUBG ist noch schlimmer als PUBG selber. Ich immer noch keine Waffe. Nein, okay. Oh, jetzt kommt Du Micheli. lebst noch? Ich lebe noch. Ich halte das Game nicht mehr aus. Ich halte es fast nicht mehr aus in dem Ich Game. hab nichts, ich bin der Boden. Ich bin Ah. da drüber. Komm, ich geh da rüber. Sind wir da noch? Sollen wir da noch einen Controller verbinden? Ach, Kopf. Da ist alles schon geläutet. Das So. ist, Kann man das einer klären? Kann man das einer klären, wieso das Game so beschissen ist? Nein, Simon, ich habe einen anderen müssen nehmen. Bis ich den zusammengebastelt habe, geht es wieder 5 Stunden. Ich würde auch gerne am Reporter sein. Ich würde auch gerne am Reporter Erich seine Meinung dazu hören. Ganz, ganz gern würde am Reporter Erich seine Meinung dazu hören. Jawohl, das Game befindet sich noch in der Beta-Phase. Das ist der Grund, Erich. Das ist der Grund, Erich, warum da alles noch nicht so sauber funktioniert. Drum ganz klar taktisch spielen. Reporter Erich von der Straße von Zürich. Danke dir, Reporter Erich, für die Info. Mit dieser Info können wir nicht arbeiten. Drum ganz klar. Ist irgendwo einer, wo ist er, wo ist er, wo ist er? So, der Mischu ist da jetzt am Abräumen. Was soll ich Der Mischu ist jetzt am Abräumen gegen den Schluss. In die rufen. Oh. Ja. Scheiße, Die Winchester kannst du rauchen. Hure langsam. Die Winchester kannst du rauchen, ja, die habe ich vorher schon scheiße gefunden. Ja. Meine Worte. Yes, Thomas. Rest in Peace, Controller. Schlechteste Gewehr ever ey, da in diesem Spiel. Wer ist jetzt? Oh nein. Ah, der Bo ist raus. Noch schlechtere. Brauchst du Gott verdammt wieder 4 Stunden für nachzuladen, oder? Nein, ich bin eigentlich gerade bei euch drin gewesen, warte. Nein, brauchst 3-4 Stunden, bis Oh der nein. Hure Geschwür nachgeladen hat und für das Schiessen brauchst du schon noch irgendwie 5 Minuten Schussfrequenz, oder? Nein, komm. Hure Geschwür. Also, ja, es sind einfach scheiß Guns auf dieser Map. Ganz klar. Da hat Blue Hole wieder mal richtig ins Loch gegriffen. So, bin wieder da. Alle drücken. Ja komm, jetzt gehen wir mal an einen anderen Ort her, wo es vielleicht ein bisschen besser laufen kann. Da ist nur Scheiße. Also, Mischu nur muss noch Xbox drücken. ist so, Mischu nur muss noch Xbox drücken. ist so. Ja, ich habe schon zweimal gedrückt, aber es gibt kein Gutzeichen. Ja, jetzt ist wieder fort. Jetzt musst du nur drei, jetzt gehst du mal zurück ins Menü und nachher aus dem Menü. Nachher meldest du dich gleich wieder an. Also, Ah, das Game! Das Game! Das funktioniert. Ich komm- Ich komm Krämpfe über. Pause zwischen jeder Runde. Bei dem Game komme ich Krämpfe in der Arschbacke über, ich sag's euch. Es tut so weh, das Game. Das Game tut so weh. Ja, jetzt ist Ja, gegangen, dann schau. weg. Machen wir noch Bruno online, oder? Ah, Gamer, danke dir für den Host. Das gibt eine Top 10 Backhand. Dann gehen wir einfach grillieren. Bah! Monopoly Livestream. Nein, Mann, der Erich hat Niveau. Ein bisschen. Nivea. Nivea. Mensch, ärgere dich nicht. Ah. Every man killing me softly with this song. I am crazy for you. Crazy for you. See for you. I've been looking for freedom. Freedom. I've been looking so long. Oh yeah. Voll der Remix. Es ist so schade, dass das Xbox-Headset immer so Verzögerung hat, so 1, 2 Sekunden. Ja, das ist Sonst könnte man hure schön singen. Ja, voll im Chor. Aber irgendwann treffen wir uns und dann machen wir einfach ein Chörli zusammen. Ich schicke jedem ein paar Kinder, ein paar Schullieder von früher Ich hoffe es. und dann. Ja, oh, Eine Runde das wird noch singen. schwierig. Mit den Berner. Das sind sicher ganz andere Lieder. Weißt du was? Von wo kommen die besten Mundartsänger? Hä? Definitiv Zürich. Ja, genau. Ah! Gehen wir in der Regionale da. Auf der grünen Punkt. Dort ist So, sind wir 3, gut. 2, 1. Ein Schwan so weiß wie Schnee. Vergessen, was ist geschehen. Flügel tragen sie so weit, bis keine Grenzen mehr gibt. Das singt Berndeutsch und nicht Zürichdeutsch. Ja, ich habe nicht Zürich gesagt. Der Bo ist das gesehen. Zürich! Zürich! Zürich Schnürri! Zürich for life. Zürich Schnürri, du, wir fahren Tram. Du, wir fahren Tram, ich wohne in Zürich, ich fahre Tram. Die spielen ja noch Eishockey eigentlich nächstes Jahr. Ja, in der Nati B, ja. Wer kommt mit mir in der grossen Halle? Niemand. Nein, ich gang da rechts. Haben wir Kundschaft? Jawohl. Ja, voll, Ja. bei mir ist einer. Bei mir ist einer. Also jetzt Concentration, Jungs. Jetzt will ich mal von euch mal Top-Notch Gaming sehen. Top 10 Gaming! Gibt's jetzt. Ja, wenn es Dings ladet, wenn der Dings ladet, aber es ladet nicht. Das ist super. Jeder Das ist ein zwei Kills. Jeder. Er hat mal eine Waffe, nimm die Waffe, Mann. Ja, Erich der Schwan. Ich sterbe jetzt, ja. Ich sterbe. Ja, genau, bei mir ladet es kein Game, Mann. Gott. Jungs. Jungs. Jetzt muss das. 3 Stunden drücke ich X, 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 da Chief Janon, nimm den Was haben wir da noch? Ah, da Chief Ich seh nichts. Eine Pistole? X, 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 Mann. Nicht, nicht. Mir hat verdammt viel. Mir jetzt nichts. Mir jetzt nur Pistolen. Du, ich auch nicht. Flinte, Mir jetzt einfach nichts. Einfach nichts. Energy Drink. Dreimal, dreimal, dreimal. Mein Kill. Wisst ihr, was es bei mir hat? Nichts. Der grosse Halle hat SKRL. Amar, zack, zack, was zack, heisst's? KL. Was heisst's beim Erich? Ich will nur die zwei Wörter und die sechs Buchstaben. Nicht mehr und nicht weniger. Aber mir hat es schon einfach noch Uzi. Ich laufe da mit der Pistole rum. So. Aha, Stegenhaus, sehr gut. Was ist da noch drin? Pistole, eine Uzi. Ja gut, die nehmen wir mit. So. Niente Bagente. Amma, du sagst es. Nur Top 10! Jetzt, wo ich es nicht brauche. Und nichts anderes. Vielleicht noch nicht. So. Jetzt etwa von drei Rotpunkten, aber ist gleich. Dann nehmen Bei wir. uns kommt einer, Mischu oder Bob. Ja, voll bei uns. Oh. Voll, aufpassen. Oh, den nehme ich. Ja, genau, ey. Wo bist du gewesen? Du machst immer. Ja, da, ja. Ich bin weg. Himmelsterne, was ist das für eine lausige Runde da? Also, wo sind wir da? Ich gang jetzt den Bogen. Ich kann nicht die Waffe können nehmen, was ich bin gestorben. Ich gang jetzt den Bogen rächen. Scheiße. Sie, Ist er noch bei dir, Bo? Oh ja, ich Ja, sehe, nein, ich sehe, ich ja, sehe. ja, Schaut aus dem ja, Fensterli. Schaut aus dem Fensterli. Schön gesehen. Ist er das? Ah nein, was ist denn Sepp? Ja, dort. Wo? Bitschki, komm daher! Komm, zeig dir. Ist er? Mischu nicht bei dir, Mischu nicht bei dir. Auf die andere Block. Ein, ja. Fuck off. Ich bin ja drin. Ich gang rein. Ja, auf die andere, nebendran. Nebendran. Gerade Footsteps. Ja, der, Klar, wo auf mein Kopf rechte ist. Seite, rechte Seite jetzt. Deine rechte Seite, Mischu. Ja, da, ja. Gang Wo von da, ist ja, er? Im gang von obersten da. Stock? Ja, Ah. voll. Da unten, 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 da unten. unten. Ah! Wow. Bah! Nein! Ah, ja! Oh shit, der zweite kommt, der zweite kommt. Da! Schnell weg, schnell weg. Ah! Mischu, hilf mir, Mischu, hilf mir. Da! Wo ist Da! Oh shit, kein Schuss mehr. Ah, noch ein Schuss. Aber. Ah, fuck, nein! Ah! Wow, woo! Okay, gib ihm, nein! Da! Da! Nein! Ah! Wir! Wie kann sowas sein, Mann? Wir! Wir haben 80 Mal reingeschossen mit der Uzi, nur noch rasiert über das Feld und nichts ist passiert. Nichts! Fuck! Ich muss ja das Die schauen. Uzi macht einfach nichts, Mann. Die Uzi, als würdest du grüne Kuder umeinander spucken. Ich sag's euch. Himmel, fick nochmal. Nichts Schlimmeres als die Uzi. Nichts Schlimmeres. Das demotiviert. Das demotiviert hoch 5. Ich sag's euch. Herrlich. Also, sind ihr ready, Jungs? Ja. Wenn jemand eine Uzi findet, Ich wenn, hoffe, sie wenn, können jetzt etwas- wenn jemand eine Uzi findet, bitte etwas ure Schlechtes essen, wo noch Bauchweh bekommen und dann einfach richtig im Strahl Dünnpfiff drauf. Aber so richtig. Es muss sprenkeln, muss es sprenkeln, ich sag's euch. Ah. Jetzt wäre fast der zweite Controller geflogen. Wieso kann ich nicht andrücken? Ja, jetzt musst du auch Was? aus dem Menü raus. 3x B. Ah Gott, wieso? Wieso ist das Game so beschissen? Amar, du sagst es nur so und nicht anders. Nicht Zürich im Mittelpunkt von der Schweiz, gehen Sie googeln. Nicht in Zürich. Ah. Banks Gott, mach's gut, danke fürs Zuschauen und nie vergessen: Top fucking 10. Also, jetzt kommen wir wieder rein. So. Also, ich probiere es zumindest. So. So, jetzt sind ja schon drin. Ihr seid schon in der Lobby. Ja. Ja. So, jetzt drücke ich an. Ah, herrlich. Herrlich. Und jetzt gibt's garantiert taktisch. Taktisch gibt's Top 10. Oh, es kommt noch eine Meldung vom Reporter Erich rein. Das sind News. Das sind News, die wir brauchen. Das sind News, die in den Straßen von Zürich wichtig sind. Nur so. Da ist das Leben vorbei. Ja, das ist wirklich KV. Ah. Kanali Game bis jetzt. Ja, genau. Ich muss sagen, ist ganz ein starkes Game. Leider God of War ist aber Ja. für Xbox, Ich seh, sonst ich wäre auch brauche noch geil, Mann. Ich kaufe noch eine zweite Xbox und probiere im Sitzungszimmer montieren bei uns. Präsentationsfernseher. Ja. So, Jungs, jetzt sind wir die Runde mal ein bisschen ruhiger. Mal ein bisschen runterkommen, gell? Ihr seid immer ein bisschen hektisch und immer ein bisschen laut. Ihr seid die ganze Zeit ein bisschen laut. Ja, also dann gehen wir da. Komm, Also gut. Pozzo. Pozzo, Pozzo. Schön leislich Pozzo. schleichen, schleichen, Pozzo, Pozzo. Die Footsteps schön abzählen zum Gegner. Wo jetzt da? Pozzo. Wo gehen wir jetzt? Da. Blau oder rot? 3, 2, Pozzo. 1. Eben, Kistri, sag es. Ich weiß immer noch nicht, was heisst. Ja, wenn du keine Stimme Bleiben wir hast, alle dann zusammen. Eben, das heisst heiser. Das heisst heiser sein. Heiser. Wow, ey, da hat's keine Leute. Da hat's Millionen von Leuten. Easy, heavy hit, alle. Ja, bleiben wir zusammen. Schau, wo ihr seid. Schau, wo ihr seid. Wo alle Leute sind. Wo alle Leute sind. Ja, wir sind da am Anfangskurs. Also es ist nur ein Squad da, oder? Nein. Definitiv viel, viel mehr. Fuck, ich bin da Siehst schon. Auf einem Dach gelandet, wo ich nicht mehr. Ah, da. Da. Da ist Scheiße drin. Sauber. Ja, ich bin auch auf dem Dach gelandet, aber ich komme von dem Dach nicht runter. Was ist los? Fuck, ich bin da auch irgendwo. Ah, da. Gerade bei mir. Ich schon gemeint, ich wäre auf dem Dach gefangen. Ja, Ja, wie weit muss ich jetzt noch da runter? Wow, das hat sich gelohnt, das Dach. Hat sich echt gelohnt. Wow, hat's da was? Nein, das nicht. Shit. Was willst du tun? Eine down. Was ist der andere ist schon Leute am Umbringen, ihr nicht mal eine Waffe. Hey. Ja, Scheiße. Nein, Jungs, das glaubt ihr nicht, ich sterbe. Ich bin in das Zimmer reingegangen, wo ich drinnen bin, macht hinten dran einen Klapp und jetzt ist die Tür so wie eingefallen. Schau da. Komm mal da zu mir Ja. schauen. Ich hab's gesehen. Wo? Ja. So, Rühr, was hast du gesammelt? Rühr's an, dann nimm ich's mit. Saka. Ja, gib's mir. Ja, Komm. du Ah. bist ja ein huere Dreckskollege. Hey, ich bin da im Scheissdreck hinten, muss da einfach jetzt sterben, aber du, komm, gib mir noch die Waffe, komm. Ja, du kommst nicht raus, ich kann dir nicht helfen. Sorry. Mol, du kannst ihn. Nein, schiess nach, dass er Knockdown ist. Und dann kannst du ihn vielleicht irgendwie rausnehmen. Warte, ich muss das ablegen. Huere der Schiss. Was haben wir da noch? Jetzt kann ich herlegen, schau. Wo seid ihr, Mann? Nein, ich kann dich nicht mal umbringen, Kollege. Ich Ja, brauch weisst du, so eine Scheisse. ein Visier. Ja, gut, jetzt warte. Jawohl, Amma. Ja, Kann ich gar nicht mehr. Amma, du Kann ich sagst nicht es. Nur so, Top 10. Ich muss noch die Waffe Wieso kann ich da nicht rauf? Aha, Genau. oh Gott. Ja super, sie ist hinter mir gelandet. Mischu, wo bist du? Mit Munition. Komm her, komm her, komm her. Ah, oder der Mischu hängt fest, oder? Mischu! Weisst du, ist ein hure. Ja, ist ein hure Witz. Ich bin reingegangen, oder? Wo wird da geschossen? Als ich reingegangen zerstören, bist du noch nicht. Dort. Oh, einer Ja, der bei der bitte. Straße Ja, bitte. sehe ich. Also, Hast du mir die Munition nicht wollen geben? haben ja, Jungs, Jungs, ich bin am Arsch. Erik, wo bist ich bin da weit weg. Bei mir. Also, Wieso hast du mir die Munition nicht wollen geben? Heute Abend? Aha, ja scheiße, hab ich doch nicht dran. Ich komme zu dir, Bo. Ja, ich hab's dir doch gesagt. Ah, Jungs! Nennen dir das Taktik? Ja, zwei Teams sind Nennen bei dir mir, das zwei Taktik, Teams. oder wie? Ja, zweite. Ich glaube, ich los nie mehr auf den Echo. Da hat's keine Leute. Da hat's Millionen gehabt. Ey. Muss das der Erich wieder machen? Also, schau. Jetzt macht der Erich die Musik aus. Definitiv die neue Billy Base. Dann machen wir da die Tür auf. Dann nehmen wir die Pilleli. So. Hör aufpassen, sonst musst du einfach Gegenstände vor der Tür, wie ich vorhin. Ja, weißt du, wieso sind wir gestorben? Wir gehen nicht zusammen. Das ist das Problem. Wir gehen alle, die vier werden. So, ja, eine dort, eine dort, eine dort, eine dort. Weißt du, was ich meine? Wir müssen zusammen sein, zusammen Du, bleiben, wie eine es Familie. ist ja das, was ich Ich bin sag. mit Bo Es unterwegs. lässt ja niemand auf mich. Es lässt ja Dann gehen niemand wir auf jetzt mich. auf Prison. Nachher gehen wir auf Prison. Unten links Wo auf ist der Map. Prison? Nein, nein, dort. Nein, dort unten, nein. Nein, dort Nee, unten. da Ah. unten gehen wir. Wo sind denn ihr eigentlich? Oh. Ist schon alles geläutet? Geläutet, ja, alles geläutet. Warte nur, der Erich holt jetzt das. Also bei mir hat es zwei Teams. Wo sind denn ihr verreckt? Wo sind eure Totenköpfe? Die sind jetzt einfach weg. Dort, Jetzt, ja, schau, links, nein, ja, links, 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 dort in links, dem Gebäude. links. Ja, dort, in dem Gebäude. Ja. Gut, also gut. Dort ist dort, wo einfach auf das Mal das Zeug vor der Tür ist gestanden. Ey, ich kann kotzen, Mann. Also jetzt. Weißt du, wenn ich reingegangen wäre, wenn noch alles verpackt wäre, gewesen, wäre das mir scheißegal. Aber Oh. da steht jetzt Material. Schau jetzt, wie ich den nehme. Bah, 360! Und. Ah, nichts gesehen, hä? Oh! Ich habe gerne gesehen, wieso? Ah, ja. Ja, das ist schlecht. Die erste Runde war auch zu gut gewesen, hä? Also, Ja, das Game. Sind wir zusammen das gewesen, Game- deswegen? Sind wir zusammen gewesen? Also mit dieser Map kann ich mich nicht anfreunden, ich sag's euch jetzt schon. Ich sag's euch Nein, jetzt schon. aktuell auch nicht. Killer Rui! Ah, schön, du hast es erfasst. Das ist schön, wenn Leute in den Chat kommen und grad checken, um was es geht. Da gibt der Reporter Erich gibt da was drauf. Reporter Erich gibt da ein Top 10 Backhand drauf. Wie bist du jetzt hier da reingekommen? Bah! Geiler Sieg. Los geht's, Jungs. Er ist Los ein geht's. Hacker. Hure Hacker, ja. Jetzt, Mann. Alles geläutet. Alles geläutet, Mann. Betrug. Jetzt wird rasiert. Jetzt wird rasiert. Irgendwo muss auf dieser Map ein DP28 sein. Irgendwo und dann macht der Erich. Ist der Ter? Und zwar nur so. Piu, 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 piu. Hure fein, Mann. Also wir müssen doch ein bisschen mehr Taktik reinbringen. Immer noch ein bisschen mehr als vorher jetzt. Immer, Geben wir jetzt Ein bisschen zusammen. mehr. Immer ein bisschen mehr. Gehen wir jetzt alle auf den Punkt. Alle auf den Punkt. Gehen wir Prison. Wo ist denn da Prison? Ohne Jetzt links, kein markiert. Aha, Ah, nein, nicht dort. Okay, gut, dann gehen wir. Das ist Prison. Das ist ein guter Startpunkt. Nein, willst du mich ziehen? Willst du mich ziehen? Da Willst du mich Prison. ziehen? Nur noch. Willst du mich ziehen? Willst du mich läuten? Ja, voll, gib mir die Nummer. Im Schnee. Vergessen, was ist geschehen. Die Flügel tragen dich so weit, wie es keine Grenzen mehr gibt. Also Prison. Also, sie sind aber nicht Und so das ist schon mal- miteinander, hä? Ist gut Willkommen bei der Lufthansa A43866. Bitte schnallen Sie sich an, greifen Sie tief in die Hose und richten Sie das Zipfel auf links. Alkohol gibt's gratis bis zum Kotzen. Aber ich meine, ich Stimmt, eigentlich müsste es Eis geben. Schmendrick! Ah, immer wieder der Schmendrick. Immer wieder der Lausbub Schmendrick. Auf das! Bah! Top 10 Backhand aus dem Flugzeug. Ganz klar. Gib mir die Prison. Gib mir die Prison. So, Oh, ist sicher schon. 3, 2, 1. Easy! Sie haben mich vorher ausgelacht wegen dem Keister. Sie hat dich ausgelacht, das ist gar nicht nett. Gell, wegen dem Keister. Ja, weißt du, was Keister Ich ist? höre gar nicht. Was du das hast. Was ist Psycho, Was jetzt ist gibt's das? Top 10. Jetzt Was spielen wir das? taktisch. Ich Jetzt nicht gibt's checken. nur Top 10. Ganz klar. Ja, gut. Ich hasse im Urin, Ja, dass das es nur ist noch einfach Top so, 10 gibt. Ich hasse im Urin. Jungs, hure Deine Stimme am Arsch ist so. Niemand. Aha. Der Bo weiss eben, was ruhig ist. Und das ist ganz klar in der Ja, Zelle aber selber. das. Ich weiß auch, was beim Bo ruhig ist. In der Hose. Ai, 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 das Erich, ist nicht gut Erich, gewesen. Ai, Hä? ai, ai. Der Schleifer. Erich, der Schleimer. Ich muss jetzt, glaube ich, auch eine Maske anziehen. Ich fick ihn, Mann. Ich fick den Jungen, Alter. Ich fick den Jungen. Ah, ja. Hey. Niemand muss den Erich berühren. Pass auf, er hat ganz edgy Kollegen. Ich hab sie davor ein bisschen Angst, in die Räume reinzugehen. Ich bin wieder eingesperrt wie vorhin. Ja, das Ich wäre mein aber der nicht den Bo, richtige ich Ort. mein, der, der dir gesagt, wo der Dings postet, da, Erich der Schleimer da. Rocka, rocka, man. Der soll noch kommen. Ja. Der soll noch kommen, der kassiert Top 10 Backhands. Nein, er kassiert von mir, er kassiert von mir, Mann. Du musst nichts machen, du. Erich, deine Family ist da, Erich. Immer da. Family, Family for immer. Family for immer. Der Erich verteilt höchstpersönlich Backhands. Höchstpersönlich. Weil Mich auch mit. nur so wissen sie, was dran sind. Dann komme ich mit. Der Erich schickt erst seine Bodyguards vor, wenn er selber keine Chance hat. Wie der Kim Jong. Ja, genau. Wo ist der so? Nein, nicht so weit eigentlich. Habe ich schon Westen? Ich kann keins, wenn eine findet, brauche ich einen. Also das ist eh nicht. Ich glaub, das Gebäude ist schon durch. Oh, da kann man rauf. Geläutet. Glitter! Da hat es geläutet. Da weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Killerui, Migro Eis-Tee ist parat. Migro Eis-Tee. Fahren Tee. L, Hat's noch KW. jemand gesagt bei mir? Eis-Tee auf der C, D. E. Is. D. A. Aber da bei mir hat es immer noch Level 2 Rucksack, falls einer ihn braucht. Habe ich schon. Oh, da haben wir ein paar Sachen, da haben wir ein paar Sachen. Ew. 556, nicht mal gar nichts. Was jetzt da noch? Mir ist noch Level 1 Weste. Ja, schon Level 2 Rucksack. Also, ich weiß auch nicht, aber die Map ist so voll. Ich da in der Halle. Die Map ist so voll unübersichtlich irgendwie. Jedes Gebäude ist so hure komisch. Hat jemand 556er? Ja, ey, 18 Schuss. Ey, hab ich Ich noch habe 60, ich hab 60 Schüsse, leider. Oh shit, so einen Fehler gemacht. Ja. Alle abgeben. Ja, du lachst. Ja. Ich würde sagen, gehen wir Los. weiter. Ich Wo ist jetzt die? würd sagen, Ah, jetzt ich komme da Da. nicht mehr raus. So, Oh, ein Ding ist montiert, Dürf. gut. So, also ich laufe jetzt ohne Munition umeinander. Zwei Waffen, aber keine Munition. Also komm, ich geb's dir 50. Nein, warte noch. Vielleicht finde ich noch was. Nein, gib's dir schon. Lass mich zuerst mal noch suchen. Wieso hat's denn da kein 556er? Aber da hat der Dörf da hier, hä? Eistee im EQP. Oh, der amarischen Rhyme Gott. Der amarischen Rhyme Gott. Wer ein Eistee? Irgendwie drängt mein Pfeifeli. Trinkst du eigentlich auch? Irgendwie drängt mein Pfeifeli heute die ganze Zeit nach rechts. Das heisst, es kann keinen guten Abend geben. Hast du deine Boxershorts an? Ja. Es schlüpft immer durch. Ja, eben genau. Es schlüpft immer durch und die Boxershorts sind schon am Bauchnabel da oben. Bei der Brustwarze da oben. Genau so Ja. bequem. Erich, trinkst du eigentlich auch die anderen Geschmacksrichtungen vom Eistee? Oder nur der Blau? Nur an speziellen Abend. Der Classic. Nur an speziellen Abend. Ich gehe in Cargo suchen, Jungs. Ich gehe in Cargo Aber suchen. An Weihnachten und Neujahr. Weißt du, wenn man mit der Frau mal wieder romantisch go essen geht, habe ich so den Tetrapack unter dem Tisch, der spezielle. Und dann wird da heimlich am romantischen Esstisch Eistee eingeschenkt in die Weingläser. Und dann stoßen wir an auf unsere Liebe zu Eistee. Nein, dem mal in Und dann gönnt er sich Oh, noch ein das anderer Tag. Töff. Jungs, komm mit mir die andere Töff holen. Jungs, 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 Jungs. Mit wem redest du? Ich bin da mit dem mit Mischu dir? am Mit allen Wandern. eigentlich. Ja, aber wir müssen gehen, Jungs. Also komm, ich komm mit. Wer nimmt die andere Ich komm. Wo denn? Töff? Komm mit. Ja. Komm mit mir. Ja, gib Gas. Gib ihm. Ich und der Mischu kommen. Wow. Der ist offen. Ja. Also, ich werde beschossen. Wo ist der zweite Tipp? Ja, ich kann ihn holen. Ich komm grad. Ah, okay. Hast du ihn schon gesehen, Echo? Ah, da, perfekt. Ja. Gut, Warte, ich gebe dir ein bisschen Munition, warte. Also. Das wäre noch geil. Warte, ich gebe dir noch 30, 20 Wieso kann ich es nicht aufnehmen? Oder 30. Das 20? Ja. Aha, so läuft das. Es zu wenig, es brauchst du zum TÜV fahren. So, da Ja, aber einmal. ich denke mittlerweile schon Schweizer Franken an. So einmal. Ew. So, Nein, er nimmt auch Gyros an. Ich nehme alles. Alles, was sich verkaufen lässt, nehme ich an. Oho. Oho. Also ich fahre mit dem... Definitiv, glaube mit dem Erich. Gut, komm. Wow. Warte, Also. ich muss schnell ein Medikit nehmen. Warte, Mischu. Warte, Mischu. Warte. Weil dem Echo kommt das nicht gut auf dem TÜV. Ja, ich bin als Ja. Fahrer vorgegangen. Wieso? Ich hab Moment schnell. Bin ich Fahrer. Los! Jawohl. Zum Glück, der Sohn ist da. Gehen wir La Trilera. Gehen wir La Trilera, Jungs. Da, in der Latte Häuser. Macchiato. Oh, Karre, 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 Karre. Wo ein Karre? Oh. Hey! Hey, was laufst du in mein Ding weg rein, Mann? Hey, ich hab zu. Hey, ich hab zu. Es steht, hat zu. Hey, nein, ich hab noch nicht mal ein Medikit. Warte, ich geb dir eins, da. Und da. Migros Eistee. Ja. Ich stehe auch voll in den Weg rein, weißt du? Voll in den Weg rein. Nein, ich bin auf den Karren gesteckt. Los, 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 los! Gib ihm! Scheiße, ist der Dings da. Komm schon. Erich der Schleimer. Ey! Erich, der Schlimmer. Oh, Da ist jetzt die Brücke von Millibase überkopiert, hä? Ja. Voll. Heys! Ah, schön bist du online. Das gibt, schau was Neues. Jetzt habe ich was Neues. Ein Subito. Ein Subito. Mua. Mua. Al dente subito. Das wär's doch, Erich, oder? Sorry, was sagst Wieso hat doch früher niemand... Oi! Ich hab Störung im Bildschirm innen. Wenn ich im Auto hocke, habe ich da so einen Grashalm. Meine Xbox hat sich aufgehängt. Yes! Nein. Fahren einfach um, ich komme wieder rein. Okay, wir- Kann man überhaupt wieder rein in dem privaten Chat? Privaten Ja, so. Ah, gut. ja. Fahr weiter, fahr zu Gel. So, wenn wir jetzt nicht Top 10 machen, wenn wir jetzt nicht Top 10 machen, leck ich einmal quer über den Socken drüber. Es sind schon 55 gestorben. Okay, das ist schon mal gut. Ja, und dann macht sicher einer von euch netten Jungs. Psycho. Plätzchen frei. Ja, Xbox One X, du sagst es. Bei wer? Bei wer? I'm coming back to you. Ja, wer ist? Das könnt ihr selber entscheiden. Und der Erich trinkt nur Eis. Nein, jetzt hat's Migros mir Eistee. aufgehängt. Nein, Der komm. beste Eistee Nein, wo ist von der das? Schweiz. Gestern auch so gewesen. Zuerst hat es bei Echo. Fahr da und dann hat's Skatierien. bei mir auch im gleichen Match. Weißt du, genau die zwei, die hinhocken. Was ist das hier, Mann? Bei mir auch, Jungs, bei mir auch. Nein! Köstlich. Läuft jetzt nur noch beim Bo, oder was? Läuft's nur noch beim Bo? Ja. Und wo ist Beifahrer? Oh, ich höre etwas, ich höre etwas. Ja, Wo ich ist fahre Beifahrer? gegen Muss die ich Mauer. das Spektakel zuschauen? Ah, ich höre etwas. Es gibt mir gerade den Rest. Ladescreen, Ladescreen, komm schon. Hau. Es rollt mir gerade sicher Nägel hinterher. Ah, ich sehe mir noch den Ladescreen. Komm schon! Fucking Game! Weißt du, so Vollgas gegen die Mauer. Nein, bei mir fährt er rückwärts. Was? Bei mir bist du einfach so ein bisschen am nichts machen. Ich steig aus. Also ich bin eh nicht mehr im Auto. Ah, und ich komme zu dir. Ja, besser. Wir könnten zwar die anderen umbringen, Ja, voll. wir könnten die anderen umbringen und dann looten. Genau. Ah ja. 100%. Hey Jungs, nein! Jenny, auf dem Highweg. Ja. Eieieiei, Jenny. Nur noch im Ausgang. Nur noch im Ausgang, die Jenny. Ah, Oh, jetzt hast du aber sicher gerade den Penis ins Maul genommen. Also, komm gut heim, Jenny. Aufpassen dort draussen, gell? Ist der Schwarz? Gibt viel Schlingel dort draussen. Gibt viel Schlingel. So Schlingel wie der Rocco oder so. He's nicht. Zu gut, Mann. So gut, Mann. Er hat sie noch gern, hä? Ja. Es geht, ja. Es kommt ist lang- schön So. gegen sich, aber Es es tut ein bisschen Stress machen. Und langsam Sachen an sich. Was haben wir da? Der Bo hat da alles geläutet, ha? Glüht, glüht. Morgen dann wieder, Verglückt. Jenny. Morgen dann wieder. Jeden Abend in Ausgang. LKB. LKB, Mann. Ah, Ist der auf der C, D. Fahren wo ist L, der da? K, W. Ah. Wo ist der so? Ah, nicht einmal so weit, Jungs. Nicht einmal so weit. Ja, der Killer Bo Rui. schmeckt das Ah, du sagst es, du. Auf den Punkt. Da Sorry, gebe ich nochmal. Sind wir noch besser? Mua, mua, subito. Hinten noch. Ein Visier vor meine Karte. Ah. Ah. Hey Lia, easy, ich reserviere dir einen Platz. Ich reserviere einen Platz. Fuß gut. Nein. Ja, nicht Sia. geil, Aber es ist in den Da. Aber und da hast du noch eine Minute Yeah, ich bin wieder da. Kann das sein, dass so. Nicht einmal im Westen Hat der Bo da schon alles weggelootet da oben? In dem Fall schon, hä? Ich habe noch geläutet. Geläutet? An welcher Tür hast du geläutet? An deiner? Ah. Hast du nie aufgemacht? Ja, eben, siehst du. Ganz einfach. Eieiei. Ganz einfach. Ich finde da nichts. Also sorry, auf dieser Map hat es irgendwie alle 50 Kilometer vielleicht eine Waffe. Aber es hat eine. Und Tschüss musst du einzeln auflesen. Die sind nicht in so einem Magazin drin. Die musst du alle einzeln auflesen. Gott, ist das scheiße. Sicher nicht. Was ist das? Ah, kann man nicht brauchen. Tipp schon, oder? Ist dort schon jemand oben gewesen? Oh, da kann man rauf. Dort gehe ich jetzt her. Und wenn mir einer von meinem Team in die Quere kommt, schiessen gleich runter. Oh, okay, alle auf der Ehre. Ja. Oh Jungs, the Zone, the Zone, the Zone, the Zone. So, wir haben ja eine gute Zone. Was ist das? Zone. Wir müssen gehen, Jungs. Ja. Painkillers. Painkillers, was haben wir sonst noch? Nichts. Migros. Ste. Oh, schießt auf mich. Im Dorf innen wird geschossen, Jungs. Ich gehe nicht auf die Straße, sonst werde ich wieder überfahren. Dann kommen wir. Ich habe jetzt gesehen, wer auf dich geschossen hat im Stream ist. Dann kommen Wer wir. ist der Schleimer? Der ist ja geil. Not a dog, not a dog. Erik. Da. Der oben dort. Ah, ja, ich komme. Du kannst auf YouTube live zuschauen. Da. Ich muss nicht im Stream zuschauen, ich muss mich aufs Game konzentrieren. Ja, ich bin ja noch nicht am Spielen bis jetzt, Erik. Ah, ja. Das stimmt. Das machen, oder? Ah, der Hayes ist zack, seit wann bist du drin, Mann? Ich hab's gerne nicht gecheckt. Da, etwa seit 15 Minuten. Wer hat die Zahl teuer? Kein Problem, kein Problem. Nota, Du hast auch Mich ziehen. Nota. Eistee performt. Willst du mich ziehen? Jungs? Was muss man beim Top 10 Erich schreiben? Was Hey, für ja. zwei Wörter muss man beim Top 10 Erich schreiben? Zwei Wörter. Top 10 Nota. Top 10 in Chat von dir. Dann gibt's das Thumbs up. Raus, raus. Gut, gut. Wir wollen noch läuten. Los, easy, easy. Easy, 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 easy. Danke, danke, danke. Schon gut. Ich komm. Ich meine, du bist auch einfach weitergelaufen. Ja, ihr seid immer noch der Team, was kann ich machen? Ich bin vorne. Das Auto. Oliver, jawohl. Ja, eben, bis Ganz du das genau. siehst, Drei, bin ich am Laufen. zwei, eins, Table! Eben, so einer bist du. Nein, nächstes Mal nehme ich dich mit. Thanks, Baby Love. Bugatti. Ah, Nota. Der Top 10 Runde, wie es aussieht. Hä? Hey, hey, pst, pst, pst. Piu, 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 piu. Wenn es Top 10 ist. Minka, Jungs, wir müssen auch gerade Oh, oh, jetzt. weit weg. Ja? Jetzt müssen wir auf der Sand. Psycho, danke für den Follow. Top 10 Dude. Top 10 Dude. Ich gehe weiter, ich warte dich vorne mit dem Auto. Erich, geh wieder kommen, geh wieder kommen. Ich komme, ich komme, komme, komme. Und ich nicht brauche. Ich bin so schnell, wie ich kann. Schnell wie der Blitz. I am the Flash. Yes, man. Alright. I am here, guys. I am here. Los. I need some Sorry. help, Schon gut. man. Alles easy. Alles easy. This is Sparta! Wir haben das nicht so im Griff, habe ich das Gefühl. Wir haben das alle nicht so im Griff. Wir haben das alle nicht so im Griff, das Spiel. Oh, vergiss nicht zu schnaufen, hey. Vergiss nicht zu schnaufen, gell? Ja. Wo hast du mich Verstehe nicht, gestoßen? wieso- Kill ruhig. Ah, auf das gibt's ein Top 10 Backhand. Warte eine Sekunde. Bah! Rein. Warte, ich heile mich noch schnell. Warte schon, warte schon, schnell. Ja, warte, warte, warte. Der Hund jetzt brisant, hey. Los, komm mal, schnell los, los. Bin fertig, warte. Gut, go. Nein. Fertig. Warte, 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 warte. Mach mal! So. Igroid. Zwei. Es geht um Leben und Tod, Echo. So. Es geht um Tier vom Top 10 Migros Eistee. So, Erich, was erzählst du mir? Gefällt es dir der Map? Nein, Ei, ei, ei. Map ist scheiße. Gerade so. Drecksmap. Ich nehme da auf den Ohren Hügel. Drecksmap. Sepp ist scheiße. Bruder, Das muss ist leider wirklich sounden falsch. und kannst mir nicht geben, aber verteil mir ordentlich schau, Backhands. Sony, Das ist ein Kotz- kein Thema, Mann, kein Thema. Du weißt nur. Ei, ei, ei. Bah! Nur so. Mach's gut, Sony. Merci fürs Zuschauen. Power Oder für seine Seppen, keine Ahnung. Power Grid, ah, jetzt hab ich's. Oh. Okay, easy. Easy. So geht, Jungs. Das ist es. Komm schon, gib ihm. Dun. Dun, dun, Bald kein dun. Benzin mehr. Dun. Oh. So Steine sind immer gefährlich. Vollgas, komm. Iha! Hui! Jungs, raus. Okay, das war's. Aha. Oh, bei uns vorne 50 auf der Stein, zwei Leute. Drei Leute. Einer knockt. Wo? Ich sehe nichts. Ah, dort, ich sehe. Sind zu einer nicht knockt. Jungs. Sehr gut. Da, rechts ist auch noch einer, säckelt den Berg runter. Auf Nordosten. Einer ist One-Shot, auf der rechten Seite ist One-Shot. Scheiße, er ist hinter dem Baum. Wichser! Knockt, der zweite knockt. Der dritte auf linker Seite, der dritte auf linker Seite. Ah, ich hab keinen Schuss mehr auf dieser Gun. Fuck. Ich gang den anderen holen da vorne. Rechts kommt der Buggy. Rechts kommt der Buggy, Rechts ja. kommt der Buggy. Ich muss den anderen looten. Ich muss den anderen looten, ich hab keinen Schuss mehr. Nein, einer lebt noch, einer lebt. Ja, aber der ist links durch. Der ist links beim Felsen durch. Ja. Gut, wir sind schon wieder in, Ja, wohl schon schön. wieder in die Zone, Jungs. Ja. Ich brauche unbedingt 556, ich habe fast nichts mehr. Da, jetzt noch 30 Schüsse. Ich bin froh mal um ein besseres Visier, Mann. Ich bräuchte ja Ah. 5, 6, ich habe noch 18 Schuss. Nein, mein Car. So, gut. Hat er ein Visier? Achtmal hat er. Gerade genommen. Ah, das hast du gerade genommen, okay. Das scheiß Game, Alter. Alter, Chief Shannon, ja, so. So. Ah. So. Nehmen wir die anderen zwei da. Komm. Pushen, wir gehen die. Ich gang rechts rum. Pushen. Wir hören ein Auto. Kann ich da hochgehen, Mann? So, oder meine da. Jetzt sind Kollegen geheilt, glaube ich. Oder nicht? Also da auf dieser Seite ist er nicht mehr. Da, ah nein, da ist einer gestorben, ja, da. Der ist, ich weiß nicht, wo. Einer muss da oben auf dem Felsen gestorben sein. Ja, dort, wo du bist, ja. Nein! Fuck! Was mache ich jetzt? Die ist gar nicht. Im Controller, Wo ist der Michi jetzt gegangen, Mann? im Controller hat keine Batterie mehr. Jetzt laufe ich einfach. Schnell. Plus da. Aufpassen, Bob. Er ist, glaub links oder rechts. Ah. Aufpassen, ja? Ja, der Erich tut normalerweise die Batterien am Controller nicht wechseln, weil er verschlägt nämlich. Ja, das stimmt. Ja. Das stimmt. Und dann hat es wieder neue Batterien dabei. Ja. Immer startbereit. Aufpassen, auf Rechte Seite, rechte Rechte Seite. Seite irgendwo. Die schießen. Ich komme zu euch, so schnell ich kann. Da oben bei uns, 110. Nur noch säckeln. Gerade da oben. Nur noch säckeln. Ja. Gar nicht zu fest rein. Warte. Taktik. Nur noch säckeln. Einfach nur noch. Gerade da oben bei mir gesehen die. Sehen? Ja, ich weiß. Ganz gut, ganz gut. Oh, ich bin down. Nur so. Knockt einen. Achtung, der Mischer ist down. Es sind zwei. Oh. Warte, ich komm runter, ich komm runter. Jawohl, ich halte gerade, warte. Ich komme, ich komme, ich komme, ich komme. Bo, konzentriert auf Schiessen. Okay, nimmst du. Gut. Nehmen von hinten. Oh, ein anderer Squad. Wo sind's? Wo sind's? Wo sind's? Oh, da bei mir da vor. Ah, 100. Gerade Gut, da aber bei mir. Hey, zack, mein fucking Controller! Ah! Nein. Mein Controller! Da vorne, vor dir. Ich kann nichts machen, mein Controller ist leer. Ah! Irgendwo muss das Kabel sein. Wo habe ich das Kabel? Gerade da, wo, links, links. Irgendwo habe ich so ein Kabel. Ey, Granate, Bro. Oh, rechte Seite, rechte Seite. Hinter dir. Ja, vor dort. Hast du ihn gesehen? Er kommt. Ah. Mischu, Mischu, Mischu. Sehr passiv, verdammt, Scheissdreck. Hey. Ah! Kurva Sud. Kurva Nord, Kurva Sud. Ja, genau. Ja, aber Top 10! Also, ich bin da gerade kaum so laut gewesen wegen des Stromkabel. Das ist natürlich jetzt wieder ein Hassel, ich sag's euch. Ein Hassel ist das. Das ist eben Top 10 Streaming. Top 10 Streaming. Top 10 Real. Eigentlich wird's doch fest fix. Ah, ist das ein Scheißdreck. Ja, ein riesen Scheissdreck. Hey. Also machen wir so. Jetzt müssen wir so easy. Erich der Stromer. Jawohl, so ist es. Ah, jetzt. Ah, so, stecken wir das so bei der Xbox ein. So. Ah. Triumph! Triumph! Ich hasse Kabel. Oh, wir sind Top 7, das habe ich gerne mitbekommen. Top 10 Gaming, wenn der Erich mal nicht da ist. Hä? So geht's. So geht's. Ah. Jetzt bin ich in der Schweiz gekommen. Holy moly. Holy moly. Ah, da muss der Erich sich zuerst mal einen Schluck Eistee geben. So. So, Mädels. Sind ihr ready? Ah, Und wie sieht's aus? warte mal, der Hayes ist noch drin, genau. Wer möchte austauschen? Ja, hey, jetzt kannst du schon für mich. Der Bo hat die Schnarre voll von der Map. Ich bin auch gerade rausgeflogen. Böse. Ich bin rausgeflogen, hä? Jungs. Du bist rausgeflogen, okay. Easy, dann warten wir. Sabrina, schön bist du back. Ich bin einfach nicht mehr in vier Squads Schön irgendwie. bist back. Ich bin einfach im Single. Und du weißt, was heisst. Du weißt es, und das gefällt mir. Du weißt, was heisst. Nämlich Ja, easy. Top 10! Und nichts Kannst du anderes. drinnen bleiben, weisst du? Wenn du willst. Oh. Alright. Also gut, Ist gut. okay, gut. Jungs, ich wünsche euch einen schönen Abend. Hey. Ich wechsle mal das Spiel noch. Mach's gut, nehmet's wild, nehmet's wild und Pfeifeli immer links behalten. Pfeifeli immer Pfeifeli immer links behalten. Du Migros-Eistee geht ja unter das Grundnahrungsmittelgesetz. Du sagst es, du sagst es. Wenn der Erich von President, wenn der Tag kommt, kommt jeder daheim ein riesen, nicht Boiler, ein riesen Tank. Migros Eistee über. Ein Jahresvorrat. Vorhut. Was ist mit der Vorhut? So leid. Ciao, mach's gut. Ciao. Zusammen. Manuel! Tschüss. Da! Du sagst es. Top 10. Top 10. Also alle andrücken. Ew. Habe ich gemacht. Oh. Ich glaub, da kommt noch mal eine Meldung rein vom Reporter Erich. Auf der Straße von Zürich, Aufschrei! Aufschrei, wie man an den bewegten Bildern hinten sieht. Ich weiß nicht, warum sie sich nicht bewegen, weil eigentlich sollten sie sich bewegen. Aber es ist Aufschrei auf der Zürcher Straße, weil der Erich und sein Team die Runde Top 10 erreicht haben. Top 10 haben sie erreicht. Ich gebe zurück ins Studio zum Erich. Danke dir, Reporter Erich. Danke dir für die super Berichterstattung vom Game, fürs Game beim Top 10 Erich. Ah, da, ba, Ah, also mir gefällt. Die einzige, die gefällt. Nein, die Map, also die Map. Mit dieser Map würde ich nicht mal meinen behaarten Arsch abwischen. Aber der dritte Map, wo vielleicht da auch rauskommt, der ist verdammt geil. Der ist kleiner. Überall ist Leute. Ja, wahrscheinlich. Ich will eh hören vom Map. Ich will eh nicht. Ja. Nein, einer ist immer langweilig. Die sollen einfach mal das Game fixen. Die sollen einfach mal das Game fixen. Ja, aber das wird nie passieren. Ja. Das wird nie passieren. Ja, die werden das Game nie fertigstellen, das ist das Problem. Wohin geht's? Ich würde sagen, Los Leones. Los Cojones. Immer Los Leones. Cojones. Gross, ja. Und wo genau? Ganz genau markieren. Alle Auf der Map habe ich bis jetzt schon viel mehr gewonnen als auf. Ja, das mag sein, aber mir gefällt die Map einfach nicht. Mir gefällt die Map einfach nicht, Das ist ein Manuel. guter Loot. Da kann ich nichts machen. Nein. In diesem Land hat es nichts. Nichts. Nur Frauen. Es hat nichts. Keine Muschis zum Rasieren. 3, 2, Nicht einmal die. 1. Nicht einmal die. Die Berge hinten drauf voll schwarze Berge, Mann. Was ist das? Komm ich überhaupt dort hin? Ja, easy. Ja, wir müssen bald mal den Fallschirm ziehen, sonst lange es nicht. Also es ist ein Squad mit uns, glaube ich. Ein Squad ist mit uns. Auf welches Gebäude zielen wir? Haben wir das schon abgesprochen? Ja. Ja, das schaffen wir nicht, aber das schaffen wir Okay, ich gehe auf die Straße. nicht. Vielleicht finde ich ein Auto. Unter euch. Also nein, neben euch. Der eine hat das gleiche vor. Hayes neben dir rechts. Ja, sehe ich. Okay. Ich glaub, Er ist das jetzt ein gerade beim Auto dort unten. Pecado! Okay. Wenn das Okay, Manuel, guter Tipp. Den nehme ich gerne an. Dort geht's ab. Aber vielleicht ist der da oben, ich kann schauen. Ja gut, dann säckle halt. Oh, Schlägle, Schlägle, Schlägle. Wow, ja, da! Wow, alter Wind Zürich! Komm, Langstrasse, komm! Es lag Langstrasse-Style. Ah, ja. Komm daher! Ja, der geht, geh mir rein, geh mir in sein Auto rein. Komm, geh Er soll kommen, Mann, er soll kommen. Spring schneller, Mann. Ja, voll. Er steigt eh ins Auto ein dort, habe ich das Gefühl. Oder ist das ein ganzes Auto? Ja, einer ist links, ein andere glaub Geht auch einsteigen, geht auch einsteigen. Ja, Nein! Ich hab's nicht geschafft. Ah, scheiße. Hauen, futsch, hauen, futsch! Hauen kaputt! Ich kann nicht. Mal, mal, sicher kannst. Nein, ich kann nicht, das geht nicht. Das geht nicht. Wieso kann ich nicht einsteigen, Mann? Steig auch ein. Ich kann einfach nicht einsteigen, weil ich sie noch umfahren. Feiges Da hier. ist einer vor mir. Wo? Ja, dort voll M16. Dort voll M16. Oh. Oh, er trifft mich, der Wichser, ja, ich bin da. Ach, Wo ist er? Ja, und tschüss. Noch einer kommt. Oh. Nein. Ah. Das Game ist so ein Shit. Das Game ist so. Die fucking Wichser von Bluehole, die denken. Das Labor. Ah, Was machen wir noch? Oh, wir könnten noch mitmachen. Aber ja nicht das Aiming verbessern. Ja nicht das Nein, Spiel verbessern. Ja nicht ein bisschen an der Engine schaffen. Nein! Wir bringen eine neue Map raus, weil eine Map viel geiler ist als ein Spiel, das funktioniert. Weil alles geiler ist als ein funktionierendes Spiel. Alles ist viel besser als ein funktionierendes Spiel. Wir bringen 15 Maps raus, aber schaffen nicht an dem Spiel, dass es ein bisschen besser läuft und dass man ein bisschen besser aimen kann. Alle von diesen Blue Hole Pussies in der Reihe aufstellen, die Leute. In der Reihe aufstellen und dann ba, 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 ba. Und zwar so, dass sie ihnen fucking Tore schellen. Und da komme ich gerade noch mal eine Nachricht über vom Reporter Erich. Auf der Straße gibt's Aufrufe. Es gibt Aufrufe auf der Straße, weil der Erich immer noch nicht Präsident geworden ist. An alle im Chat, Erich for President. Nur so könnt ihr stimmen. Nur so könnt ihr stimmen. Und ihr wisst, der Erich verspricht euch, wenn der Erich Präsident wird, gibt's #FreeMigros Ice Tea for everyone. Danke dir, Reporter Erich. Danke dir. Das sind News, das sind Informationen. Ah, das ist besser als Vice. Das ist besser als Tagesschau im SRF. Einfach Infos, die ihr euch merken müsst. Ah, das Game. Also, ganz ehrlich, bei dem Game komme ich eine leichte Blase über. Ja, sonst gehen wir auf normale PUBG, wenn du willst, Jerry. Wenn wir noch zum Abschluss. Ja, mir ist Bo? gleich, können wir auch. Sagst du? Ja, ist mir gleich. ja, Komm, einen noch. Komm jetzt. Komm noch. Einmal Teichler noch ins Maul nehmen. Einmal. Fast hättest du ja gesagt. Fast hättest du ja gesagt. Fast hätte ich's gesagt, ey. Also Aber gut. nur wegen der lauten Hintergrundmusik. Gehen wir auf die andere? Ja, also gehen wir ins andere. Ich komme jetzt da raus. Da. Oh. Etwas ganz schlechter PUBG. Es ist Stufe schlechter. Wo immer noch Game Preview steht. Nach irgendwie gefühlten 10 Jahren steht dort noch Game Preview. Mein Gott, PUBG, ich glaube, jeder Affe könnte ein Game besser programmieren. Probieren wir es doch. Ah, Oben. PUBG Zürich. Even, ah, schön bist du back, back vom Ausgang. Hä? Zürich langsam. Haben wir so wieder gegeben, haben wir so wieder gehörig gegeben, Even. Ach Gott. Ich frage mich echt, wie lange man das Game noch aushaltet. Irgendwann ist der Zenit einfach erreicht. So, also ich schicke allen eine Einladung. Squad. So. Invite Party to Game. Invite Party to Game. Party on okay. Oh. Ah, Ja, ich meine, was willst du eigentlich gamen? Ja, es gibt ja nichts. Es gibt nichts. Eben, es gibt nichts. Fortnite, komm, gehen wir auf Fortnite. Ja, scheiße. Du bist einfach das Baby. Du bist das Baby. Ey, ich weiß. Fortnite. Fortnite, Shotgun, Shotgun. Scheiß Fortnite. Man redet beim Erich nicht über Fortnite. Haben gerade aus der Party gekriegt. Gerade rausgekickt. Beim Erich gibt es Grenzen und die ist bei Fortnite erreicht. Überschritten. Nein, ich lade ihn wieder ein, ich bin ja kein böser Mensch. Wo ist er da? Invite to party. What's happened? What's happened? Du hast die bösen Wörter ins Maul genommen. Du hast die bösen Wörter ins Maul genommen, da habe ich ja müssen kicken. Da habe ich mal müssen ein Zeichen setzen, dass wir bei der Erich Grenze. Der Erich hat Gottverdammt Grenzen! Und die sind bei Fortnite erreicht. Die sind bei Fortnite erreicht. Ihr seid auch nicht gelernt. Fortnite ist etwas für Rockers und nicht für Top 10 Gamer. So wie wir. Wir sind die härtesten Nix-Kenner. Hey, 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 so, psch, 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 das darf niemand im Stream erfahren. Jetzt hast du mich schon wieder rausgeschossen. Er ist freiwillig gegangen. Was? Nein, ich hab nicht rausgeschossen. Und dann laden nochmal ein. Oder ist er jetzt so beleidigt, dass er rausgegangen ist? Nein, sicher Nein. nicht. So. Hat sicher keine Luft mehr bekommen. Scheiße Xbox, Mann. Ja. Oh, schön im Autoradio, Ivan. Kann Perfekt. einfach nicht, gar Perfekt. nicht, gar nicht. So. Ah, Jungs, jetzt wieder back to the roots. Back to the roots. Ach, da steht's Pfeifeli grad. Da steht's Pfeifeli grad. Also ich gehe grad zum Gerüst. Ei, ei. 3, 2, 1. Millibase! Inshallah, mashallah, inshallah, mashallah. Jawohl, Samuel. Top 10! Peter, Hast du vermisst? ich gebe ihm. Millibase? Ich gebe ihm so. Bah! Da fühle ich mich daheim. Jawohl, da fühle ich mich wirklich daheim. Das sind noch Maps, weißt du? Das ist Map-Design. Nein, ja, es geht. Das ist eher ein Cactus. Das war die andere Map gewesen. Ja, das ist Durchfall gewesen. Aber Sprenkeldurchfall mit Maisstückchen. So, und Concentration, das ist wieder Back to the Roots. Back to the Roots Gaming ist es. Holy shit, hör auf lachen, Mann. Es geht um alles. Es geht um alles. Wenn wir da nicht Top 10 erreichen, dann leck ich meinen Socken ab. Ich sag's euch. Maisstückli, ey. Deine weißen Aargauer Säckli. Ja, Mann. Wieso ist der schon so weit, der hure Penis da durch, ey? Da vorne ist einer. Also, das ist. Ah, einer ist schon auf dem Dach. Was, echt? Ich geh da unten. Dann gehe ich in das Gebäude da. Ich komme zu dir, Platz. Nein, Bro, Geh weg, wieso geh klaust weg du von mir. mir meine... Schau, wie er klaut. Schau, wie er klaut. Oh my fucking God. Ey, das noch. Ey, hey, du hast den Rucksack Stufe 2 vergessen. Ah, 2. Hey, Mark. Ich bin noch gar nicht Mark. im Haus drin, das ist gleich. Ja, Erik. Sea of Thieves ist hure schnell vorbei gewesen, hä? Ja. Zum Glück habe ich nur den Game. Zum Glück habe ich nur den Game. Ah, bist froh. Game. Mit dem Game läuft einfach nichts mehr. Why do you need my ammo? Ah, ja. Ja, ich weiß nicht, was die Idee dahinter ist. Nein, ich weiß es echt auch nicht. Irgendwie haben sie es voll verkackt. Oder wir sind einfach nicht die Zocker für so etwas. Ja, nein, ich meine, in der Gruppe ist es schon geil, aber weißt du, kein Ziel, nichts. Einfach nichts, kein Ziel. Ja, Und das ist schon ein bisschen Ja, das langweilig, ja. es ist. Ja, darum State of Decay, definitiv. Ja, das habe ich auch ins Auge geworfen. Das habe ich definitiv auf meine Liste geworfen. Und ich muss sagen, ey, 39 Stutz. Also Ja, nichts, hey, geschenkt. Was ist denn das? Es sollte, Sea of Thieves. nein, Zombie Survival, irgendwas. Ah, Zombie Ja. Survival. Ja, du musst so überleben, weißt du, du musst so Stationen aufbauen, Autos klauen, Essen klauen. What the fuck? Warte mal. Ja, das wär's so. Ja, das ist das Game zusammengefasst. Oder du musst halt überleben. Ja, Aber du das ist- musst einfach überleben. State of Decay haben die auch gehört. State of Decay. Von dem reden wir ja. Ah, Hey, Echo, bitte. Egal was dran. Ja, ich hör auf. Hör auf. Nein. Ah, Ivan, sehr gut. Dann bist du dabei. Dann bist du fix dabei. Ja, habe ich gar nicht geraucht heute. Leider. Ja, ah, Deswegen ja, bin das- ich so. Deswegen bin ich so, Mann. Scheiße. Immer die Jungen, die Jungen. Ja, es ist brutal. Aber nur Scheissdreck. Nur Scheissdreck machen die. Helm Nur steht Scheissdreck. bei drei da. Habe ich schon. Ja, du musst ja auch nicht reden, Bro. Komm jetzt. Wer? Wer, hä? Komm jetzt, Bo. Bo, nein, Bo habe ich gesagt. Der Bo. Der Bo ist schon Schlawiner. Der Bo ist schon Schlawiner. Das ist schon herausgefunden. Das ist ein ganz tüchtiger Schlawiner. Schlawiner? Ja, du bist ein rechter Schlawiner. Richtig. Ein rechter Löli. Du bist ein rechter Löli. Ein Löli. Ein Teebeutel. Jungs, State of wir müssen Decay kannst du glaube ich auch konzentrieren, 6. wir müssen uns konzentrieren. Oh, das sagt Ja, grad eine, ist das so. das sagt grad Lia, nein, die Even sagt, bei State of Decay kannst du 6er Squad machen. Ohne Witz. Also sagt sie, ob Schon? stimmt, weiß ich Das nicht, ist ob stimmt, weiß ich nicht, aber ich glaube schon. Wäre ja überragend. Das wär Das schön. wäre natürlich pornös. Sind jetzt da noch Leute bei uns? Oder sind wir allein? M4 ist bei mir. Mit Ja, der also M4 Weißt du, der vielleicht. Stufe 3 Helm? Leute hat es definitiv. Ah, ich bin zuerst gewesen. Aber es hat gerade nochmal einen. Ja, warte, Ja. was ist jetzt der gewesen? Ist schon gut, ich kann Stufe 3. Warte, ich kann mir M4 holen zuerst. Ja, Bro, der M4, nimm den M4 da. Einfach Schiss. Stufe 3, wo ist jetzt gewesen? Warte, ich muss jetzt. Sind wir da drinnen, Garell, ist schon sind wir da drinnen schon gewesen? Ja, da drinnen. Oh, ja, was voll, ist das? schon Ah, Shotgun. Da Oh. hat Stufe 3 auf. Ja, ich muss nicht unbedingt den haben, einfach. Erich, Ja. Erich, komm. Da, Stufe 3. Oh, geil. Stufe 3. Danke. Perfekt. Perfekt, das ist Teamwork. Und in Stufe 2 hat es noch dort. Hey. Das ist Liebe. Das ist Teamwork. Team Building. Ich brauche nur einen Griff. Aha. Ich brauche noch einen Westen. Oh, da hat es Oh, ich auch. Scar L, die nehme ich grad. Genau, geil. Ja, tut mir den, Brauchst du noch- der Gegner. Wo ist der Gegner gewesen? Ja, Das ist aber die, die wir markiert haben, dort ist aufs Dach. So, Jungs, hat jemand 556er irgendwo? Nein, so oder? Nein. Ich habe, aber ich brauche es eben auch. Verdammt sich. Hat einen Siebner. Erich, hast du Siebner? Nein. Warte, ich schau Aber auf da die liegt ein Liste. Siebner, glaube ich. Komm zu mir. Da, Erich, ein 30 Munition. Nein, 60, Wo? sorry. 60 Munition. Wo? Da auf Gerüst, Ich wo ich bin. seh nichts. Wo bist du? Echo? Wo bist du? Da oben. Ah, dort oben. Oh shit, du bist schon. Ja. Westen, schon nicht gesehen. Okay, jetzt sagt Steven sagt nochmal, Westen, bei nein. Sea of Thieves sollte ein grosses Update kommen im Juni. Okay, bin ich mal gespannt. Ah, da ist Westen. Im Sommer. Ja. Aber ich glaub, das Game können sie nicht mehr retten, es ist vorbei. I don't know. I am crazy for you. Crazy for you. I know, I know. Ja, Tomb Raider, hast du den Trailer gesehen, Erich? Das Game? Auf dem Gerüst ist sie, Ja. hä? Ja. Nein, habe ich nicht Auf gesehen. Treppe, ja. Ah, heute rausgekommen, glaub ich. Oder gestern, der Trailer. Ist Ah. geil, Nein, ist geil. gestern ist rausgekommen. Ja, Ja, das ist also geil, im September habe ich kein Leben mehr. Ich hab Ich habe die ersten zwei Teile schon gespielt, die sind schon überall. Oh. Stufe 3 da eins, wenn du willst, wenn du brauchst. Aber es ist halt eben so ein Solo-Titel. Ja, ich mein, Ja, das Solo-Titel ist ist geil, aber eben halt nur zum Allein-Game. Ja. Du musst eben Private. 70 Stutz zahlen und kannst Sea of nur, Thieves gibst du deine Quests selber. Ja, das weiß ich ja. Aber eben, die Quests sind so, sie sind so einfach nichts. Aber ja, Es ist so, wie wenn du im Game einfach nichts machst. Es nutzt, ja. Hey, Jungs, Also Jungs, ich muss den Car finden der und Circle grad von kommt. da. Ja, wir müssen langsam abhauen. Langsam müssen wir abdüsen. Und die Schweiz wieder so derb, ich merke schon Tröpfchen zwischen meinen Arschbacken. Ja, immer scheiße. Ja. Zieh mal deinen Tennisanzug ab, du. Niemals, ich kann da nicht. Sport. Den habe ich Tag und Nacht an. Ich gehe mit dem go schwimmen, go duschen, alles. Ein richtiger Tennistrainer ist stolz Ah, die weisse ist stolz auf seinen Adidas Traineranzug. Adidas. Ist kein Weste, Bro. Nein. Tut mir sorry. Hast du vielleicht den Griff? Nein, ja? Ich habe eine Blenkgranate. Ich schiesse sie in die Augen. Piu! So, ich hoffe, wir haben bald einmal ein Fahrzeug, sonst wird es eng. Hoffen wir. Ah, ich spüre, das gibt Top 10. Das gibt Top 10. Oh, wo wird geschossen? Oh, da vorne Hinter bei euch, uns. oder? Hinter euch. Da links, glaub ich. Nein, wir sind weit hinter euch. Auf Westen. Auf Westen, glaub ich. Yes, schwarz-rot. Wieder. Ah, fuck, wie heißt der? Der britische Rapper. Buggy. Nicht Noisy, nein. Ach, fuck. Gun, ja. Ich weiss nicht, wie er heißt. Scheiße. Ah, der zweite Buggy rechts. Wo? Nimmt einen. Okay, holen. Wo sind die Gegner? Wo haben sie vorher geschossen? Nein, sie sind weiter. Ah, sie sind weiter, okay. Gut, easy, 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 easy. Oh, die Zone kommt schon. Holy shit. Holy moly. Sehr gut. Hallo? Da. Ich hab. Jetzt. Merci. Ja, er hat einfach nicht wählen. Hat noch ein bisschen rumgezuckt. So, jetzt aber. I've been looking for freedom. I've been looking so long. Sabrina hat die noch donated über mich. Ist es angekommen? Habe ich es verpasst, Peter? Habe ich es verpasst? Oder ist sie dran? Wenn ich es verpasst habe, sorry. Sorry. Ich habe es nicht gesehen, in dem Fall. Ich habe es nicht gesehen. Aber, ah, danke vielmals. Das gibt für Sabrina, nicht gegen Sabrina, für Sabrina Bah! Top 10 Backhand. Top 10. Und ich ungefähr muss durchfahren. Ja, Poczynski ist sehr gut. Zu Gel kannst du schon orange ist beides. Wow, okay. Oh, bei uns vorne. Fuck, es passt. Tut mir leid, tut mir leid. Auf jeden Fall, danke vielmals. Sagst du Sabrina? Danke vielmals. Oder sie schaut zu. Sabrina, da gibt der High Five. Komm, da gibt der High Five. Ah! Ja. Erich, du hast, Ja, ich han. Markieren. Wieso, wenn wir nicht da rein? Okay, ich markiere. Wenn wir nicht gleich Nein, der ist Da. Ich kann Gel. kein Benzin Gel. mehr, Jungs. Sag's. Oh, da wird geschossen. Schalldämpfer habe ich gehört. Jetzt zurück, oder ja. Holy moly. Oh shit. Was ist das? Was ist das? Hat's erklärt, oder was? Ah. Ich bin so fahren Das ist einfach ein Mit der scheiß Welle. Ich bin mit der Ja, genau. Schön eintauchen, wenn die Welle kommt. Jawohl, schau an. Ah, perfekter Flug, perfekter Flug. Der Mark hat's im Griff. Komm, der Haze holen, Bro. Kannst du ihn holen? Also lass mich aussteigen, dann kannst du den Haze holen. Wieso der Haze? Keine Ahnung, einfach so. Ja, einfach der Haze. Nimm den Haze. Wieso hast du einen Stahl? Aha. Jetzt Ja, haben das beide Auto Platz. ist schon umgedreht. Okay, das mache ich nicht, jetzt packe ich noch fest. Ja gut, dann suchen wir da die Ruine mal ein bisschen ab, oder? Besser als nichts. I'm crazy for you. Crazy for you. Psycho, was ist denn Gamertag? I need to know. I need to know. Und das ist wahrscheinlich eh die letzte Runde. Du kannst dir für morgen einen Platz reservieren. Du kannst dir für morgen einen Platz reservieren. Yes, Merci. Sabrina. High five. High five. No problemo. Also Psycho, willst du für morgen reservieren? Bist du morgen online? Dann kannst du reservieren. Hat noch Platz. Hast du noch weiter? Erich, Schon da, Hat's halt, noch schon da. Sachen zu brauchen? Praktisch keine mehr. Also ich Hat's keine Energy oder so? hab fast nichts gefunden. Psycho, schreib mir auf Facebook bitte einfach eine Nachricht mit den zwei Gamertags. Weil dort ist gespeichert, dort weiss ich, wer geschrieben hat und welchen Gamertag wer hat. Wäre geil. Do it! Und dann, bah! Top 10 morgen. Aber du musst es garantieren. Ah, da Psycho, wo ich du nicht musst es garantieren. Top 10. Nein, eben nicht. Top 10! Ah, Und nichts anderes. alle immer das gleiche Problem. Entweder kein Wer will Visier, denn zweifach? keine Energy. Braucht jemand dem zweifach? Nope. Ich bin Ah, zufrieden. Ich bin zufrieden. Dann würde ich schon eins nehmen. Dann nehme ich es für dich. Wo ist denn eigentlich die nächste Zone? Die nächste Zone ist eh da vorne irgendwo. He? Das heißt, wir müssen eh da durch. Wir müssen eh da durch. Was ist da noch? Ja, das auch noch. Da ist noch 762er Muni. Da, nimm das. Tut, tut. Oh. Oh, Oh, ich sehe einen auf 320 segelt einer. Ist gerade hinter dem Hügel da. Wir sind ein bisschen weit weg, warte. Dort, ich sehe ihn auf 325. 25. Wo ist der mich? Auf dem hinteren Stein, auf Nordwesten. Schöner Stein. Ja. Aha, hinter der Stein. Er läuft den Hügel rauf links. Habe ich gesehen? Wir haben gesehen, warte. Ich, komm raus, du Michi, Mann. Komm raus, du Michi. Ich schaue, dass er da ein bisschen umlaufen kann. Er ist raus. Also beim Stein ist er nicht mehr. Knocket, knocket. Ah, sehr schön. Oh, da ist noch einer. Achso, das ist er. Ja, ich bin back. Aber es hat nochmal einen, es hat nochmal einen. Ah, da ist er. 285, Ich habe eine Kiste. Fuck, wie... Kann man einen die gar nicht erklären. Kann man einen die gar nicht erklären. Wo, siehst du ihn? Nochmal einer, Haze. Ah, Achtung, Haze, kommt noch einer. jawohl, bei mir. Oh. Aber ich habe ihn schon fertig angehört. Er ist gleich da und er heilt jetzt seinen Kollegen. Ich komme auf die andere Seite. Komm, geh Komm, mir. Echo, er ist am Heilen, er ist am Heilen. Ja, das ist zu Ja, weit. Bro, ich muss ja. Ich habe nicht einmal eine Granate, da schiebst du. Kill ruhig. Ja. Easy. Ah. Was ist so schön im Überblick gehabt dort oben? Ja, für die Erich langt es nicht mehr, sorry. Er steht gerade hinter dem Stein. Easy. Ja. Easy. Echo, nimm's sie. Denen? Knocket einer. Ich verstand das Game echt nicht. Ich verstand das Game echt nicht. Wie geht das bei dem Game? Braucht deine Hilfe. Wie geht das bei dem Game? Kann man das einer erklären? Wow. Das Game regt mich so auf. Game PUBG! Game PUBG! Weil es ist so ein geiles Game. Es ist so ein geiles Game. Ich vermischte. Das Game ist zum Ja, Es ist Warten muss es ich ist zum, sagen. ich sag so, es ist zum Ausrasten. Einfach, Oh, hab ich das gesehen. Game macht mich wahnsinnig, Mann! Wahnsinnig! Ah, du Michi. Wo ist er? Rechte Auf Seite, welcher oh. Seite? Rechte Seite, da. Ja, ich sehe ihn, ich sehe ihn. Das ist links. Ja, genau.